Grüß eich, servus, grüß die Welt. Es werd Zeit mit Musik verwöhnt. Mir spielen für eich die Sechzehner Buam. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Hodern sind schon von heit. Das Wiener Lied geht sicher net verloren. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Backing spielen mir noch die Wiener Schar. Die Quetsche klingt heit super fein, die Kontrabombe hinten rein. Und 's Zange klingt jetzt auch schon recht human. Drum, Leidl, grüß eich, servus, grüß die Welt. Ihr werdt heit mit Musik verwöhnt. Mir spielen für eich die Sechzehner Buam. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Hodern sind schon von heit. Das Wiener Lied geht sicher net verloren. Grüß eich Gott, herzlich willkommen zur Bawlatschen 193. So schaut's aus. Grüß eich Gott, servus. Wahnsinn. Jawohl. Endlich wieder Bawlatschen seit Montag. Es ist ja so, wie wenn die Woche fast gar nicht existiert, muss ich sagen. Ja, die letzte Woche ist verflogen, wie man so sagt. War weg einfach. Und letzte Woche haben wir noch gemütlich vorher draußen eine geraucht im Leiberl. Ja, da warm war's. Ja, und heute haben wir schon angezogen und in der Werkstatt. In der Werkstatt, ja. Wir heißen euch herzlich willkommen aus dem Studio Donaufeld. Wir freuen uns sehr, dass ihr wieder dabei seid. Ja, ganz ein geschwinder Blick. Susanne Moser ist da, der Peter Brachtl, Ludwig Sass, Christian Schönecker. Servus, einen schönen guten Abend bei den beiden Spitzen-Wiener Musikanten. Bin letzte Woche erst auf euch gestoßen nach einer YouTube-Empfehlung. Küsst die Hände aller Bawlatschisti. Christian Schönecker. Schön, dass du da bist. Das freut uns sehr. Und wie es bei uns Sitte ist, werden natürlich neue Bawlatschisti begrüßt mit einer Orgie an Rote Achteln. Haut's eine, meine Lieben, haut's eine. Rote Achteln bis zum Abwinken für den Christian Schönecker. Christian Schönecker, dass er mit dabei ist und hoffentlich uns auch treu bleibt. Servus, es freut uns sehr und wirst sehen, du wirst jetzt begrüßt mit einer Orgie an Rote Achteln. Der Werner Wichtig ist da, grüß Gott. Franz M. Franz M. Taschlersturm ist schon angebottelt. Maroni weggegessen, volle Konzentration und das Kommende. Super. Leiwand, Franz M., danke vielmals. Und noch einmal, sapienti sat, wie der Lateiner so sagt, dem Wissenden genügt's. Franz M., noch einmal herzlichen Dank für deine unglaubliche Großzügigkeit. Thank you. Ja, ich glaube, im Patrick habe ich es noch gar nicht gesagt, aber ist ja wurscht, ich tue ja. Danke dir vielmals nochmal. Der Raffi ist da, Franz Brandwein, jawohl, grüß di, na Gott, se Bawlatschistinger, se, jawohl. Markus Volker, unser Markus Volker ist auch da. Wir haben letztens wieder von dir geplaudert. Ich weiß gar nicht mehr, warum. Es war was Positives. Es war nur positiv, nur positiv sicher. Aber ich weiß jetzt nicht mehr, was war denn das? Was war denn das? Ist die Doppelmagnum-Geschichte? War das Markus Volker? Nein, das war, wer war denn das? Oh ja, das war der Markus. Oh ja. Nein, das war wegen die Doppelmagnum-Geschichte. Ja, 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 ja. Über das haben wir gesprochen. Ja, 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 ja. Da haben wir das leere Flascherl habe ich nach wie vor, die will ich aufkriegen. Ja, genau, genau. Nein, da haben wir es wieder, ja, genau, nein, wegen dem Weder war's. Weil wir gesagt haben, die haben wir ja dann in der Weihnachtszeit und da war's genossen. Warm, ja. Und da haben wir gesagt, das ist kein Problem, also Doppelmagnum stellen wir einfach außer zum Kühlen auf die Terrassen. Was aber nicht gegangen ist, weil es so sauwarm war. Ich hab sie dann extra gekühlt mitgebracht, richtig, nicht? Mit Kühlerakkus und so. Ja, und wir haben es dann in so eine Kühltaschen und da haben wir reingehauen gleich ein Rehragout aus dem Tiefkühler, was wir gleich am nächsten Tag gemacht haben. Dass er auftauen kann, dass es auch schön kühl ist, ne? Und so, und wie heißt das da, diese Kühlbad-Akkus, ne? Akkus hab ich mit, hab sie schon gebracht und haben wir noch frische dazugegeben. Und das vom Weder haben wir geredet. Ja. Ja. Und deswegen eben Markus Volker, also du wirst Schnagerlstessen gehabt haben wahrscheinlich. Jawohl, der Mike ist da. Beste Grüße an die Justine. Servus. Servus, grüß dich. Fritzl Starkloss, unser Grand Seigneur. Unser Grand Seigneur aus, Vorsicht, Vorsicht. Vorsicht, ja. Schau, Georg Scheurer live dabei. Live dabei, Georg Scheurer. Das ist überhaupt eine Ehre auch, wenn er wirklich live dabei sein kann. Ein umtriebiger Mensch richtig, nämlich, ja. Richtig. Und da können wir natürlich auch gleichzeitig die Brigitta mit begrüßen. Natürlich. Weil ich nehme an, sie wird an seiner Seite Ich glaub schon. sitzen. Jawohl. Glaub ich schon. So, der Mabri is da, Alexander Hauser, jawohl. Ja, servus. Christoph Acker, Travel Vlog. Unser One-Man-Filmteam, bekannt als The Ackerl. Jawohl. Musikraum is da. Musikraum, grüß dich Gott. Danke für den Tipp nochmal für den. Servus, ich glaub, das war von dir, gell? Mit dem 32-Bit-Dings. Ja, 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 ja. Also wir sind da tatsächlich am Überlegen, am Schauen, ob wir uns sowas zulegen. Dank deines Hinweises. Christian Summerer is da, grüß dich Gott, Spaziergang, jawohl. Eibestal is auch vertreten, natürlich. Super, so gehört sich das. Landtagstromer Markus is da, die Hette aus der Schweiz, grüß dich Gott. Skyfall is da. Was, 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 Ludwig Sass kann heute nicht mit euch mit Wein anstoßen. Heute geht nur Tee. Er wird doch nicht auch das Gleiche haben, was wir auch haben seit Wochen jetzt schon. Ja, eine lästige Verkühlung. Hält mich aber nicht davon ab, ein Gläschen Sturm zu trinken. Ich wollt grad sagen, wo spielt jetzt da der Tee eine Rolle? Ja, da wird der Rum drinnen sein wahrscheinlich. Der Ludwig Sass. Gute Besserung. Gute Besserung, ja. Das ist ja Wahnsinn. Aber trink lieber einen Wein. Schau, da sind schon die Achteln. Da sind schon die Achteln für unseren neuen Pawlatschinger. Schau, die Grüße in die Pawlatschisterie, Maggie Pemberton, jawohl. Servus, Maggie, unsere Maggie. Daniel Schlögl, unsere Brentschi Besser is auch da. Knierbissler, jawohl. Na, Wahnsinn. Mit der Prachtel. Ludwig Freier, guten Abend, ihr Lieben, von Marion Gregelstein und mir. Jawohl. Marion und Ludwig, grüß euch Gott. Schau, da sind die Achteln. Christian Schönecker wird willkommen geheißen, wie sich's gehört. Heute habe ich mir Ausgabe 1991 was angeschaut, Patrick mit Füße waschen. Hä? Ja, aber das mit Füße waschen, ja, mit dem Waschbecken. Mit Bidet? Ja, mit Bidet, ja, aber welche Nummer das war, weiß ich nicht. Aber leiwand, ja. Das ist leiwand. Das war, weiß ich auch nicht mehr, aber. Aber das war auf jeden Fall ein Klassiker, ja. Die Maggie und ich. Das Bidet zum Füße waschen. Ja, was heißt? Was heißt? Da haben wir recht eine Gaudi gehabt. Da haben wir recht eine Gaudi gehabt. Christian Schönecker, danke für eure Willkommensgrüße. Ich freue mich, mit euch da zu sein. Jawohl. Wir werden auch gleich was spielen, dass was weitergeht da. Nur geschwind noch durchschauen, da, wer ist noch da? Wohlfühloase Patricia. Patricia, servus. Servus. Der Markus Pristonik, ja, da können wir's auch gehen. Da können wir's auch. Michael Unger. Natascha Sperk ist da. Super. Das Natascha und der Roland. Großartig. Natascha, der Roland hat mir geschrieben, er hat in Graf Carello bestellt. Was für euch privat, persönlich? Oder ist es geheim? Hätt's die Natascha gar nicht erfahren dürfen? Ja, das bringt er vielleicht. Dann weiß natürlich, dann könnte es sein, dass ich jetzt natürlich ein Desaster angerichtet hab in Jedenspeigen, aber ich hoff nicht. Ich hoff auch erst. Ich hoff nicht. Ich hoff, Natascha, dir geht's wieder gut. Das ist das Allerwichtigste. Passt. Das ist das Allerwichtigste. Hoffentlich, dass alles in Ordnung ist. Wir müssen natürlich nachfeiern. Vielleicht mache ich mir heute auch Tee, aber einen Jagertee, bravo Christoph. Jawohl, ein Jagertee geht immer. Das Zoom-Gerät soll etwas umständliche Bedienung sein, ja. Hab ich auch schon, hab ich auch schon gelesen, in Dings, hab ich auch schon mitbekommen, ja. Aber ich glaube, ein anderes Gerät hat es nicht. Da hast du noch andere Vorschläge außer Zoom. Aber ich glaube, das hat ja nur Zoom, ne? Schau, Spaziergang aus dem Bodenscheine. Momo M ist auch da. Unsere, was hast du jetzt tanzen wollen? Ich wollte jetzt schon tanzen wieder. Yes. Rotzpippe. Nein, ich bin brav. Das will sie nicht. Bin ganz brav. Momo, the Princess of Dawn. Ja. Ist ebenfalls hier. So ist es. Rum mit Tee ist immer gut. So ist es, jawohl. So, pass auf, wir hauen gleich was rein. Wir hauen gleich musikalisch. Was haben wir rein, Patrick? Jesus, ich hab vergessen, ja. Anbotteln. Du hast es schon unbewusst angebottelt? Ja, unbewusst, weil heute seit langen, langen Jahren wieder einmal etwas passiert. Umgefallen ist in Onkel Patrick. Im Auto. Im Auto. Aber du hast wirklich schnell reagiert, weil es fehlt wirklich nicht viel. Es fehlt wirklich nicht viel. Wir sagen wieder Danke ans Weingut Graf. Weingut Graf, Dankeschön, ja. In Pullendorf, danke vielmals. Zum letzten Mal, glaube ich. Zum letzten Mal, heute ist wirklich zum letzten Mal Sturm. Ja. Dann könnte sein, dass es nächsten Montag noch gibt, aber ich glaube, ja, nein, aber dann nehmen wir keinen mehr, weil es wird wieder Zeit, dass auch die Gläser klingen. Die Gläser wieder kommen, ja. Ja, beim Klang der Hörner, wie der Georg Scheurer immer sagt, beim Klang der Gläser. Das ist immer mehr Traubensaft, aber ja, ist mehr, aber ja. Meine Herrschaften, auf ein gemütliches Pawlatscherl. Mahlzeit. Auf euch, Mahlzeit. Patrick, danke fürs Mitbringen, gell, Mahlzeit. Ja, wirklich ein Traubensaft. Traubensaft, na ja, kann ich auch drei, vier antrinken. Ja, ja, da muss man einen Schnaps reinziehen. Ich meine, ist gut, aber das ist ein Traubensaft. Ein ganz leichtes Prickeln bereits, aber noch nicht mehr. Ja, tun wir mal aufspritzen. Tun wir mal aufspritzen. Rudi Korbes ist auch da, jawohl. Das ist schön süß. Aber der Geschmack von den Trauben, schmeckst du das? Das ist sehr gut, Wahnsinn. Ist es heute das dritte zum letzten Mal Sturm? Es könnte sein. Na, aber ich glaube, es ist wirklich zum letzten Mal Sturm. Ja. Wobei, so wie der jetzt ist, na ja. Na ja, ja, so gesehen. Er kennt ja nächste Woche auch. Nein. Du, aber schau, unsere Principessa, der Dani Schlegel, wir schauen auch vom Krankenlager aus zu. Naja, es ist momentan geht ein bisschen was um, ja. Wir sind auch, aber es wird nicht wirklich schlecht und es wird nicht wirklich gut, ja. Es ist wirklich, ja, also jetzt einmal nochmal Mahlzeit mit Saft. Wirklich einen Schnaps, das ist ja Wahnsinn. Grüner Veltliner. Ja, gell, mit Wasser kommt das. Hast jetzt mehr Weingeschmack drin. Aber ist das gut? Das hat was. Aber ich komme da an meinen Laptop nicht auf den. Das Wetter hat ein bisschen ein Kreidl reingemacht. Jetzt ist es so kalt und das geht da nicht weiter. Ja, scheinbar. Nein, definitiv, ich weiß. Ja. Moment. Nachdem nichts bastelt ist, ist es so, wie wird. Ja, es ist so, wie es ist, ja. Der Georg Scheurer sagt richtigerweise zum letzten Mal Silent Glasses. Natascha Sperk, danke. Roland hat es mir schon gebeichtet. Jetzt könnt ihr mit euren Tuk-Tuk ausfahren, mit den Tuk-Tuks ausfahren. Ja, na ja, bis sich die treffen, die zwei. Wir kommen ja nicht zusammen. Also von mir aus der buckligen Welt, du, das ist auch, wenn wir uns gegenseitig entgegenfahren. Wir werden uns nirgends treffen, weil das wird sich nicht ausgehen, aber es ist sehr leiwand, sehr leiwand. Aber wirst sehen, Natascha, was für Freud der Roland damit hat. Und allein das ist es schon wert. Ja. Franz M. sagt richtig, baldige Besserung, natürlich an Daniela Schlegel, an den Max, an alle, die krank darniederliegen. Was spielen wir denn, Patrick? Für unsere Krankensessel. Die Krankensessel? Was spielen wir für unsere Krankensessel? Naja, ich mein, es ist jetzt kein aufbauendes Lied, aber es ist einfach. Naja. Das passt doch eh. Wann ich einmal stirb, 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 müssen mit Fiaker drohn und dabei Zieden schlohn, weil ich das lieb, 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 denn ich war meiner Seel allerweil fidel. Der Madl von Wien, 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 wern in der Trauer geh und um die Borda steh. Es ist dahin, hin, hin, an meiner Grabestell allerweil fidel. Wann ich einmal stirb, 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 schmeißt mer in die Grub hinein noch ein paar Doppler Wein, weil ich das lieb, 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 wann in der Grub mi drin nicht durstig bin. Bitte für alle Krankensessel ein aufbauendes Lied. Für alle. Naja, das geht natürlich, glaub ich, sofort quasi gut ausgelassen. Dam, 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 dam. Ja, so, wer weiß, was morgen ist. Trink mer ex, was liegt schon dran? Ein Rescherl, das ist gewiss. Ein gschmackiges Busserl von dem Schatz, was braucht das ein Mensch noch mehr? Was kümmert uns, was morgen ist? Bringt's noch ein Liter her. Was kümmert uns, was morgen ganz anders, ne? Ja, der Ausklang quasi. Ja, ganz anders. Da, da, da. Na ja, man dacht, jetzt weißt, was du meinst. Ja, ja, hab ich gewusst. Weil man, ja, eben, darum, ne? Das, hab ich's gewusst. So kennt man sich aus, nicht? Ich mein, natürlich. Manche haben schon gesagt, runter, runter, oder wie war das einmal? Na ja, gut, man auch da, das war der Buschmarsch. Geh, geh, runter, runter, runter. Geh, runter, runter, runter. Ich hab mir schon gedacht, dass du das verstehst, ne? Dass du ja, das falsche Ton hat auch noch dazu. Nicht damit gerechnet, dass du so botschert bist. Das war mir klar. Aber da hab ich mir gedacht, das ist, ich riskier's. Es hat passt. Ist sie. Schau mal, gepimpert, so schön war nie im Zweikampf. Alkohol hat er trotzdem, glaub ich, schon. Glaubst du schon? Wirklich, wird das schon warm? Okay. Ja, das wird's Wasser sein. Na gut, das ist im Auto umgehauen schon, ne? Da war's ja, die Dämpfe schon im Auto. Die Dämpfe. Schau, was sagt die Marion Krieglstein? Hoffentlich sterben wir heute noch nicht. Auch wenn wir jetzt schon seit 2,5 Wochen Corona haben, na, habe die Ehre, na. Na, servus. Nein, also sterben das jetzt nicht. Das ist einfach beschlossen, das ist keine medizinische Aussage, sondern ist einfach ein Beschluss der Barbara Chistinger Hoch Dorfbewohner, Oberhäupter. Punkt 1 und Punkt 2 natürlich auch euch gute Besserung. Ist ja Wahnsinn, was da los ist. Aber auch die, tat sich nicht testen, dann ist schon weg, ich test mich auch nie wieder. Ein Dieb tut dich nicht testen. Na, Pater gibt Tipps für Arme. Schau, Straßer, grüß euch, Buam, servus, die Pawlatschinger, jawohl. Matthias Gerold gratuliert noch einmal unserem Grand Seigneur zum 60er nachträglich. Jawohl. Das war schon sehr leiwand. Es war großartig. Das war schon sehr leiwand mit dem Fritzl Startguss, Landtagstromer, ein würdiges Wochenende. Und mehr, der Hauser war dabei, der Ackerl war dabei, der Spaziergang war dabei. Also eine illustre Runde. Weltklasse. Würdig, würdig war das. Unser Zaunerl, unser Zaunerl war dabei, ne? Der Klaus, eben Wahnsinn. Schau, servus, 16er Buam, Monika Neumeier, jawohl, grüß dich, Monika. Servus. Jawohl. Marion Krieglstein, wir danken euch. Na was denn? Na was denn? Wir danken euch natürlich. So, pass auf. Gleich machen wir Schwungvolles. Was Schwungvolles. Ja, und das soll ich wissen jetzt, was los ist. Geredet davon. Das ist was Schwungvolles? Ja, eigentlich schon. Das ist ein sehr lustiges Lied, nämlich. Und das geht da, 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 da. Das war die Abkürzung, die Anfangsakkorde. Ach so. Na ja, gut, aber das ist aber schon der Ansatzschmäh. Das ist eine Eigenkomposition. Haben wir schon länger nicht gespielt. Ja. Und die bringen wir jetzt zum Besten. Ich bring's, glaub ich, gar nicht mehr zusammen, aber es wird schon gehen. Na ja, siehst du eh. Na ja, was du. Eigenkomposition, wo ich versucht hab, ein Liebeslied zu schreiben, gemeinsam mit der Monika Kuri. Wieder einmal die. Wieder einmal. Monika, ja. Der Text des Lied heißt Schau, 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 ne Frau. Ja? Liebe ne Frau, schau, schau, Sie werden ja immer schöner und schöner. Liebe ne Frau, ich kann nur sagen, boah, ich kennt mit dir ein ganzi gewöhnen. Ihr Gang ist federnleicht wie bei einer Gazelle, die Haar, die glänzen schöner als die edelsten Felle. Sie wirken so gefährlich als wie ein Panther, aber noch um einiges rasanter. Liebe ne Frau, schau, schau, Sie werden ja immer schöner und schöner. Liebe ne Frau, ich kann nur sagen, wow, ich kennt mit dir ein ganzi gewöhnen. Sie sind so wie ein Schmetterling, so farbig und leicht. Ihre Augenfarb ist selbst von Katzen unerreicht. Kein Löwin ist so stark, kein Pfau so schön wie Sie. Nur eins zwingt mich leider in die Knie. Ich hab a Viecherallergie. Jawohl, Abtschi. Abtschi. Die Viecherallergie. Auch schon lang nicht mehr gespielt, muss man echt sagen. Eine schöne Nummer. Und gleich zusammengebaut. Nahezu fehlerfrei gespielt. Also, das ist jetzt auch keines mehr überrascht als mich. Ich glaub zumindest. Das Lied war lange verschüttet, Franz M. Ja, stimmt wirklich, ist uns heute eingefallen. Ist uns heute, wie wir draußen, also nicht draußen, sondern in der Werkstatt. In der Werkstatt waren, ja. Also draußen, drinnen. Ja? Drinnen, draußen, draußen. Weil drinnen ist ja im Haus, nicht? Aber das ist ja draußen, drinnen. Und die Jacken, Westen, Haberl. Klar, net? Wir brauchen schon einen Schutz für diesen Ding, ne? Aber da gehen wir bald bei. Und da ist uns das eingefallen, dass wir das schon lange nicht gespielt haben. Schau, die Susanne Moser, so ein cooles Lied. Dankeschön. Das Lied ist zu kurz, man, ja. Ja, die Lieder sind auch nicht länger. Das ist auch nicht länger, ja. Es ist halt, wie es ist oft. Das ist ja so. Skyfall hat auch die Achtelleine. Du, machen wir so einen alten Tanz, irgendwas, sowas. So einen Marsch oder einen Tanz, irgend so einen. Hab ich Lust, hab ich Lust jetzt. Lust, ja, na, so. Ich schenk mir dabei ein, schau. Schenk dir ein dabei. So, siehst du, ich brauch nicht, ich trink ja nicht so schnell. Ich brauch das nicht so. Hat geschmeckt jetzt. Ja, ist eh gut. Der ist eh gut. Sehr gut, Mann. Der ist sicher. Wenn du zwei Vierteln trinkst, ist wie wenn du zwei Tafeln Schokolade isst, ungefähr so viel Zucker. Ich glaub ja. Ui, der Rudi, super, habts da auch Akkorde? Na sicher. Ja, hast du die schon geschickt eigentlich, deine, da vom Taschler? Jesses, den Taschler hab ich dir noch gar nicht geschickt. Schau aber gleich wie auf mich. Jesses, ich hab vergessen. Ja, siehst du das? Ich denk dran. Ui, ui. Ich hab's nicht, aber ich. Ah, ich hab das ja sogar angespeichert. Ja, ja, na schau, aber es hilft dem Rudi gar nichts, was du angespeichert hast. Bitte um Verzeihung. Ja, so ein Wahnsinn. Wien bleibt Wien. Können wir noch immer nicht spazieren, aber das werden wir uns einlernen. Haben wir beschlossen. Das haben wir uns, warum haben wir beschlossen, dass wir das spielen werden? Das hab ich beschlossen. Ja, das haben wir beschlossen, weil, oh, das ist ja, ich find's eine schöne Nummer. Aber weil irgendwann ist einmal gespielt worden, ist uns erzählt worden, beim Karteientanz, glaub ich, und da wurde im Vorfeld, richtig, wurde sozusagen darüber gesprochen, wurde sozusagen das quasi wie mit einer Gedenktafel versehen. Verbal hat vorher jemand würdiger, also eine studierte Person, die halt da irgend so einen Scheiß studiert hat, wie, weiß ich nicht, Ethnologie oder irgend sowas. Und hat also festgestellt, dass es ein problematisches Lied ist, weil Wien bleibt Wien, also der Titel, es ist ja eigentlich ein Instrumentalstück, aber der Titel ist halt bezogen eben auf diesen Wir-Gedanken, auf dieses, ja, patriotische, ja, gar nationale. Gar nationale, ja. Wien bleibt Wien, also, das halt Wien. Und bei so einem Schwachsinn, so einem Blödsinn, so einer Idiotie, ja, das ist einfach der. Haben wir gesagt, na, das müssen wir uns auf jeden Fall einlernen. Das muss relativ, jetzt wird's Zeit, das, ja, das muss möglichst schnell in unser Repertoire, weil wenn irgendein Volltrottel glaubt, das ist ein problematisches Lied, weil's Wien bleibt, nein, also, ihr kennt euch aus. Aber Leiterspaziergang, noch haben wir's nicht drinnen. Klagenfurter ist eine Idee. Mittendrin ein Intermezzo. Hier ist was zum Schmunzeln, Ludwig Freier. Drei Damen treffen sich bei Kaffee im Alter von 77, 87 und 97. 77-Jährige sagt: „Mädels, ich werde immer vergesslicher. Neulich stand ich im Flur mit meinem Mantel“ und weiter geht's nicht. Weiter geht's nicht. Oder ist das schon die Pointe? Ludwig Freier, du arbeitst da. Du arbeitst da. Nein, das ist schon die Pointe eigentlich, glaub ich, ja. Du, was heißt eigentlich, glaub ich? Wieso, verstehst du? Ja, na klar, ich werde immer vergesslicher. Neulich stand ich im Flur mit meinem Mantel und. Ja, vergessen, ne? Weiß ich nicht mehr weiter. Patrick, das ist die Pointe. Ich sag das. Das ist ja nicht am Dam das, was wir da haben. Das ist die Pointe. Paulatschen. Das ist keine Pointe. Da ist keine Pointe. Der geht noch weiter. Seid ihr jetzt nicht mehr politisch unterwegs? Ja, genau, Christoph Acker. Nein. Aber unglaublich, oder? Klagenfurt, oder? Aber so ein Blödsinn muss man mal sagen, ne? Das ist ein problematisches Lied, das Wien bleibt Wien heißt. Wien heißt. Na, so ein Das war gedacht, also so haben sie schon gesagt, das war so gedacht als quasi als Standpunkt gegen die Zuwanderung oder was weiß ich was im 19. Jahrhundert. Ich mein, ja. Machen wir einen Klagenfurter. Ja. Vor 20, 30 Jahren, da war am Kirtag noch allein. Da hat's uns nix für saubere Buam und saubere Dirndl gegeben. Und wenn's wo tanzt und umgstrampft, das war eine gewisse Freud. Ja, siehst, was waren halt dazumal noch gern gesunde Leut. Wann der Resi Kattel gesungen und es war gewiss kein Pflanz. Kecke Tanz und Lieder waren wir von den Dirndl gewandt. Der Dicke, Pepe, Karl und der Franzl, alle drei. Ja, haben s' wo tanzt und umgstrampft, da waren wir gleich dabei. Heit geht's mim Singe schwer, mir haben kei Stimm net mehr, tanzt wird net so, mir sind aus Heu und Stroh. Ja, ja, mir geht's schwer, da muss ein Fehler sein, mir haben auf der Welt keiner mehr Geld. Aber unsere lieben Alten waren net anspruchsvoll auf Ehren. Fürs ganze Jahr ein Anzug, andres zaubern und net mehr. Gevatter hat mim Schessel Jeanshosen dazu. Ein schwarzes samtne Westen, das war für die Alten genug. Eine große Meerschaumpfeife mit einem silbernen Beschlag, ein Schiebel 27er, allweil drinnen in seim Sack. Ein Siegelring, ein schwarer, von einem Gold gar keine Spur. Das Kupfer, was der tragen hat, war auf der Nasen nur. Schau mer heit einen Gigerl an, einen so einen Dandel an, oder ein papiernes Gewand, ein Steckerl in der Hand, ein Glas Schirm drin im Gsicht und in die Fieß die Gicht, der draht mer dabei, ja, gehst denn net gleich. So schaut's aus. Gelungener Marsch. Jawohl, gelungen, gelungen. Gelungen. Schön. Gelungen. Das Herz von einem echten Werner, da lässt sich manches lernen. Michael Unger, ja. Aber der Text ist, glaub ich, später dazugekommen. Also das war im Ursprung, glaub ich, ursprünglich war's nix und, glaub ich, Sioli Wisbeck, einer von den zwei oder beide haben dann den Text einmal geschrieben. Einen, glaub ich, es gibt ja da mehrere Texte. Das muss es keiner lernen. Ja, aber ich glaub, es ist nur fürs Trio. Nur fürs Trio, ja. Nur fürs Trio, ja. Die politisch Korrekten von gestern sind die Kriegsbefürworter von heute. Matthias Gerold, wahrscheinlich ein wahres Wort, was du da sagst, ja. Pointe vergessen, selber bereits 98. Ja. Ja, jetzt ist halt, man muss ja das, erstens muss man sowieso alles ein bisschen in der Zeit betrachten, wenn man mit alter Musik zu tun hat. Ja, ja. Und dann, weißt du, immer dieses Bewertende, das finde ich so schlimm, weil ich meine, irgendwann einmal werden dann unsere Nachkommen Bewertungen abgeben über uns, wie wir halt da agiert haben oder nicht agiert haben und so weiter und so fort. Und wer weiß, was da dann sagen und wo wir dann sagen, na ja, das war ja ganz anders gemeint, ihr missversteht ja das komplett. Und heute wird so schnell verurteilt und geurteilt und wie kann man bei den Schrammen, die waren international unterwegs. Das ist ja furchtbar. Also, weißt du, da kannst du nur am Schädel greifen, da kannst du sagen, bitte, bleibt am Boden. Wien bleibt, und wenn die Idee dabei war, dass da ein gewisser Nationalstolz, kann man nicht sagen, wie sagt man, im Regionalstolz eigentlich, ne? Dass er halt aber, ein Stolz auf die Stadt Wien, ja, Wien und Wien und so. Ja, was ist denn da ein Fehler? Ich mein, das ist doch schön, wenn ein Tiroler stolz ist auf sein, oder sich freut und dann da den Kaiserschützenmarsch oder wie die alle, oder, ja, ja, nicht, wie heißt das da, Kaiserjäger. Kaiserjägermarsch und Tirol die Treue oder wie das heißt, das Lied da, ne? Das sind ja wunderschöne Nummern, wenn die das da mit Stolz singen, ist das doch was Feines, genauso wie im Burgenland, ne? Ja. Oder überall, also das, was soll denn das, dass das, na, Wien bleibt Wien, na, das ist bedenklich. Und weißt du was? Ja, da müssen sie die Eier haben, Entschuldigung, wenn ich so spreche. Ja. Da müssen sie die Eier haben und sagen, dieses Lied bitte nicht spielen, weil das ist entartete Kunst, die gehört nicht her. Die gehört nicht her, ja, genau. Die darf nicht gespielt, weil es nicht ist bedenklich. Entweder ist es schändlich oder nicht. Oder nicht, ja. Aber was, die man dann so trauen, naja, es ist, na, was ist verboten und ist was Mahlzeit, meine Lieben. Mahlzeit. Nein, da kann man keinen Saft. Apropos Saft. Da werde ich noch ausscheißen morgen wahrscheinlich auf den. Der ist noch nicht vergoren. Wie immer, einer schreit und viele schreien mit, ja. Das ist heutzutage wirklich gerade in dem Punkt so. Danke vielmals, danke schön. Bitteschön. Na, pass auf. Da reißen mer gleich en Schrammel an. Reißen mer en Schrammel. Was Österreich ist. Ja. Ein bedenkliches Lied. Aber ja, das hab ich noch gar nicht gedacht eigentlich. Ja. Ja. Ein bedenkliches Lied. Ja, noch in Wien, nicht wahr? Und links. Hat der Wisberg geschrieben den Text, glaub ich, oder? Ich glaub schon. Soli Wisberg hat, glaub ich, den Text geschrieben. Bin mir jetzt nicht sicher. Beide sogar, glaub ich. Beide zusammen oder nur der Soli? Einfach, ja, auf jeden Fall einer, ja, genau. Hundertprozentig. Mindestens einer von den zwei, mindestens einer von den zwei, ja. Was Österreich ist, ist natürlich auch aus der zweiten Hälfte 19. Jahrhundert, ja. Wurde dann im Film Die Schrammeln mit Hans Moser, Paul Hörbiger und so weiter, wurde dieses Lied sozusagen, es war quasi der rote, also das Main Theme, würde man heute sagen. Und Die Schrammeln ist gedreht worden in der Nazizeit. Und da durfte ja von der Propaganda her, von den Nazis ja Österreich nicht vorkommen, nicht? Ja. Anfangs, ja genau, anfangs war es ja die Ostmark und dann später durfte ja, also ab die 40er Jahre durfte auch nicht einmal mehr Ostmark vorkommen. Also Österreich durfte als Eigenständiges nicht vorkommen. Und weil dieses Lied aber heißt, Was Österreich ist und das auch die Schlusszeile ist, nicht? Was Österreich ist, ist quasi der Schluss vom Refrain, wurde das dann für diesen Film umgedichtet auf Wie schön's da is. Also nur dazu, das passt dann eigentlich schon da ganz gut rein. Ja, glaub ich auch. Nicht einmal mehr eine Negerküsse darf ich essen, so alt hab ich werden müssen. Gut, wobei, sagen wir's, Negerküsse haben wir nie gegessen, bei uns waren immer Schwedenbomben. Immer Schwedenbomben, ja, stimmt. Und ich meine, das ist jetzt auch nicht, also das ist nicht unverfänglich, ja, bitte. Also, war nur bei den Deutschen eigentlich, gell? Negerküsse waren nur bei den Deutschen, bei uns eigentlich nicht. Nein. Bei uns waren's die Schwedenbomben. Oder sind's? Sind's, ja. Sind's eh noch immer, glaub ich, gell? Sind's Schwedenbomben, jetzt gibt's ja wieder. Und ich mein, in Zeiten von Krieg etwas Bombe zu nennen, ist natürlich ein Wahnsinn, nicht? Und die Schweden noch dazu, ich mein, das ist ja Wahnsinn. Noch dazu, also, noch dazu, nein, lass mir's gut sein. Zigeunerriede hatte ich auch immer so gern, ja, gell. Aber was ich wirklich gern gehabt hab, war ein Wahnsinn. Das war früher in Ottakring, das gibt Salomon, die Bäckerei, Konditorei, ja. Salomon. Und die haben gehabt, hat der Vater hin und wieder am Sonntag oder dort dann Kaffeejausen hat er geholt. Mohrenköpfe oder was? Nein, nicht mal. Nein. Wieder auch gehabt vielleicht, nein. Indianer mit Schlag. Indianer mit Schlag, ja, genau. Indianer mit Schlag. Jawohl. Ah, Wahnsinn, da waren wir fertig als Kinder. Ich hab's am Anfang nur wollen, weil's Indianer mit Schlag heißt, weil ich mir gedacht, das ist cool, wenn ein Indianer vorkommt. Aber es war einfach gut auch, ne? Ich weiß gar nicht, was ein Brandteig. Brandteig, ja, ja, genau. Was das, keine Ahnung, so mit einem Schlag oder so. Ne? Ja, also auf jeden Fall. Schwedenbomber mag der Harry gern im Arsenal. Ja, genau, genau. Ja. Ja. Na gut, also zurück zum Lied. Was Österreich ist von Johann Schrammel und Soli Wisberg oder einer von den zwei. Oder einer von den zwei, einer von den zwei den Text gemacht oder beide. Schauen wir mal. Aus dem Film? Die Schrammeln. Bekannt geworden im Film, ja, dann Die Schrammeln, ja. Genau, ja, ja. Da draußen haben's die Gewohnheit, wann's grad untereinander san, dass meistens über d' Ochsel nur von Österreich reden tan. Mir zwa san Patrioten, dürfen so was gar net hören. Wann unser Blut in Wallung kummt, fix Land und Mond und Stern. Mir sagen sofort zur See, ja, hat sich's heit Wer noch in Wien net war und Linz net kennt, wer net in Graz drin schon spazieren is gerennt, wer Salzburg net hat gesehen, das Paradies, hat kein Begriff davon, was Österreich is. A Wandersbursch mit Stab und mit dem Huder in der Hand, der wird von einem Gendarm erwischt, wie er grad fecht am Land. Der Richter sagt: „Jetzt haben wir Sie schon dreimal fortschubbiert. Sie kommen immer wieder zurück, ganz frei und ungeniert.“ Ja, ja, Herr Kommissär, mir Mi zieht's halt alwe hen. Wer noch in Wien net war und Linz net kennt, wer net in Graz drin schon spazieren is grennt, wer Salzburg net hat gsehn, das Paradies, hat kein Begriff davon, was Österreich is. Der Herr Professor fragt einen Studenten, der im Jahr viel öfters in einem Wirtshaus wie im Hörsaal drinnen war: Definieren Sie mir Österreich geografisch nach dem Plan. Herr Doktor, antwortet der Student, das greift mich zu sehr an. Das kann man net beschreiben, drum lass ich's lieber bleiben. Wer noch in Wien net war und Linz net kennt, wer net in Graz drin schon spazieren is grennt, wer Salzburg net hat gsehn, das Paradies, hat kein Begriff davon, was Österreich is. Jawohl! Jawohl! Auf Österreich! Auf Österreich! Und auf Wien! Und auf Salzburg und auf Graz und auf Mahlzeit! Lang lebe das Haus Österreich! Na gut, gut. Du bist ja gleich ganz elektrisch. Das Haus Österreich. Ich wollt grad noch Nürnberg auch noch hochleben lassen und Jedenspeigen, Jedenspeigen. Lang lebe. Zu ausgerutscht. Was ist das? Lang lebe das Haus Österreich. Ja, ich mein, ist halt schon, das ist halt, das ist auch schon wieder eine Zeitl her, gell? Aber ja, gut, ich mein, du bist krank, man muss das nicht. Aber, ich mein, stell dir vor, das war was, nicht? Ja, das war schon was. Das war was, hä? Der Kaiser? Ja, ich war dabei, ich mein, mich fragt keiner, ich war dabei. Ob ich dabei sein wollte, daher war's wurscht. Das ist eine flotte Demokratie unter Kaiser Franz Josef, das war schon was. Eine flotte Demokratie unter Kaiser. Ja, Franz Josef geht ja nimmer, ne? Ja. Wer war es jetzt? Der Karl. Der Karl war's jetzt. Karl von Habsburg wäre jetzt unser Kaiser, genau. Der Kaiser, ja, genau. Der Otto war's gewesen, ne? War's gewesen und dann jetzt der Karl, genau. Und nach dem Karl, eigentlich der Ferdinand, der Rennfahrer. Der Zwoni, also der Zwoni, darf ich nicht sagen. Der Zwonnimer, ja, der Zwonnimer, ja. Der Rennfahrer. Der Rennfahrer, ja, genau. Formel 3 jetzt, ne, oder was? Formel 3, glaub ich jetzt. Ja, ja, ja. Sehr erfolgreich. Sehr erfolgreich, ja. Ein Spitzenbursch, scheinbar. Ich glaub, ja. Kennen wir nicht persönlich, aber ein Rennfahrer, voll dabei. Und das war halt eigentlich der Kronprinz, ne? Jetzt da von dir. Ja. Das war halt eigentlich der Nachfolger, das war dann der Kaiser nach dem Karl. Nach dem Karl, genau. Der Sohn vom Karl, ja. Ja, aber Karl mit das, der Alte. Ja, aber wie gesagt, ist halt natürlich, schau, Patrick, kränk dich nicht. Wir haben ja auch tolle. Na, lass mal's. Ja, was das? Wunderschönes Lied, sagt der Knierbiesler. Ein kleiner Gugelhupf mit Schokosauce. Was war da? Mal im Hemd is ja was Gutes, aber heißt's mit Schokotörtchen mit weichem Kern oder so, ne? Nein, das Mohr im Hemd hat ja keinen weichen Kern. Nein, nein. Das ist ein Schokokuchen mit Schokosauce, wenn, glaub ich. So, Ludwig Freier versucht's wieder. Was ist da? Warte mal. Mir wollte ich jetzt in die, was, ah, Moment, jetzt haben wir ganz. Patrick, jetzt kommt die Pointe für dich auch. Also Mädels, ich werde immer vergessen. Neulich stand ich im Flur mit meinem Mantel und wusste nicht mehr, wollte ich jetzt in die Stadt gehen oder bin ich schon da gewesen? Die 87-Jährige sagt, Mädels, das geht mir auch so. Neulich stand ich mit einem, merken, toi, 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 klopft dabei dreimal auf den Tisch. Nach einer kleinen Pause sagt sie dann: Bitte mal wer nachsehen, wer da geklopft hat. Okay, da hängt noch was dazwischen. Aber auf jeden Fall glaub ich, den Witz eh zu kennen, wenn's wahr ist, der ist theoretisch lustig. Ludwig Freier, aber es ist schwierig, im Chat einen Witz zu erzählen. Aber du hast es versucht und das zählt. Aber es ist, glaub ich, wirklich nicht einfach im Chat mit den, du bist ja zeichenlimitiert, nicht? Wie viel Zeichen angibst, ja. Auf jeden Fall, ja, absolut leiwand, absolut leiwand. Schau, die Achtel von eine. Schau, Natascha Sperk, wir sind uns grad einig, die Buam werden immer besser. Na, das ist aber lieb. Das ist aber lieb. Dankeschön. Na ja, gut, das ist von Carello-Fahrer zu Carello-Fahrer, ist das halt natürlich eine ganz andere Beziehung. Gangen noch die alte Hitten? Bin schon um 7 weg, was? Bin schon um 7 Wetzel. Schmattis kimmt. Rudi Korbes. Rudi, verstehe ich jetzt nicht, gell? Verstehe nicht, aber die Hitten geht. Die alte Hitten können wir machen, natürlich. Haben wir schon jetzt länger gespielt. Schon länger gespielt auch, ja. Die armen Kärntner, Tiroler, Vorarlberger oder gar Burgenländer, war Burgenland überhaupt schon bei Österreich, als das Lied geschrieben wurde? Ja, natürlich, weil Ungarn in der Monarchie war. Also in Österreich war. Damals war alles wirklich noch Österreich da. Also ja, damals hat das alles noch funktioniert. Also, weiß ich nicht, ich war nicht dabei. Und da wird sicher welche geben, ja, das darf man nicht sagen. Ja, so schlimm kann's nicht gewesen sein, weil es hat ja da lang gehalten, ne, das Kaiserreich. Aber ich sag einmal, das, was nachher gekommen ist, hat bis jetzt noch nichts lang gehalten. Kann nicht, ich mein, so rein objektiv gesagt. Ist natürlich ein hinkender Vergleich, weil du musst dann was Zeit geben, nicht? Aber was war denn dann? Nach der Monarchie war dann Deutschösterreich, die Republik Deutschösterreich. Erste. Dann war der Ständestaat. Republik Ständestaat, ja. Dann war das Tausendjährige Reich. Das nur ein paar Jahre gehalten hat. Also das dritte, ja, und dann, und die Zweite Republik, und erst seit 45, die zweite, und erst seit, eigentlich seit 55, kann man eigentlich erst sagen. Eigentlich seit 55 die Zweite Republik. Genau. Also das ist noch kein, ich meine, da können wir jetzt noch nicht wirklich sagen, Weltklasse. Und die EU halt nicht. Nicht einmal ein Äon. Nicht? Ja, ja, ja. Na, wirklich. Da muss man aber echt sagen, nicht? Und ich mein, und die EU ist jetzt sicherlich nicht so weit, wie der Vielvölkerstaat war. Nein. Ohne das jetzt historisch irgendwie auszuarbeiten, da will ich das gar nicht einmal so im Detail erörtern und so weiter. Aber wie gesagt, also, nein, da sitze ich morgen noch. Aber seit dem Kaiserreich Österreich, hat das Kaiserreich, oder halt seit dem K&K, der Kaiserreich, Königlich, seit dem Vielvölkerstaat, sag ich es einmal so, ist das, was nachgekommen ist, bis jetzt, also hat am längsten noch gehalten, ist die Zweite Republik. Und das ist also nicht wirklich lang, nicht? Also historisch gesehen. Also, wenn man ehrlich ist, müssen wir da noch ein bisschen warten. Müssen wir noch ein bisschen warten. Auf unser schönes Land, sag ich, jawohl. Burgenland 2019. Monika Neumeier, ich glaub, es war ein bisschen früher. Aber 2019 war die Feier, ja, stimmt. Ja. Das stimmt, von der Dauer her sind die Habsburger vorn, na schon, ja. Sogar die Babenberger. Witze zum Thema Festnetztelefon. Ruft die Oma den Opa am Handy an. Der Opa hebt ab und fragt: „Mamsch, woher weißt du, dass ich im Puff bin?“ Aber ja, schöne Grüße aus der Südoststeiermark, Chantal, Werner und Patricia. Jawohl, jawohl. Schöne Grüße retour an euch. Ja, na, die arme Chantal, na, die hat ja von mir jetzt ein ganzes Konvolut an Videos bekommen. Was heißt, du schaust dir die Pawlatsch an? Ich mein, was du hocken gekriegt hast, da gibt's keine Zeit zum vorm Computer sitzen, Pawlatschen anschauen. Da musst schneiden, schneiden, schneiden. Was ist? Hat der schon gezahlt? Ich hab schon überwiesen, ja. Ja, ich hab schon überwiesen. Kinder, das ist für mich alles interessant. Da ich von der Insel komm, zwar gibt's England, Schottland und Wales dorten, aber derart wesentliche Änderungen sind nicht möglich. Ja, wie gesagt, bei uns. Ja. Blind und ein Tauber machen Musik auf einem Fest. Der Blinde tanzt schon, warum spielen wir schon? Den kennen wir auch schon. Der Peter Bach, den haben wir oft. Ne? Spielen wir schon, wieso tanzen schon? Pass auf. Einmalig, einmalig, ja. Na gut, pass auf. Das war 19, 20, 21, jawohl. Bravo. Burgenland, aber Monika Neumeier, jawohl. Ja. So. Haben wir noch so was? Achso, ja, wir haben gesagt, die alte Hitten. Die alte Hitten, ja, ja. Ist das noch? In was ist denn? Duddeldur. Ja. A ganz alte Hitten, verdeckt von der Sunn, a pflasterte Gass. Dort bin ich geboren, im Hinterhof, da steht verlossen a Baam, net a Fleckerl a Grünes, nur Steiner und Lahm. Dort hab mir als kleins Kind gelebt, dort war ich daheim. A finsterer Hausflur und düster die Gäng, es meitert, das breckelt schon von die Wänd. Am Gang die Persennen, s Klosett glei daneben, a kleins Zimmer, a Strohsack, dort san mir Kinder gelebt. Und dass mir da als glicklich waren, hat ka Mensch heit versteht. Zu der alten Hitten zieht's mich manchmal hin. Da weiß ich dann, dass ich a Fremder dort bin. Ich denk zurück Johrzehnte und da wird mir klar, dass trotz Armut mei Kinderzeit so wunderschön war, dass trotz Armut mei Kinderzeit so wunderschön war. Bravo, Walter. Walter Heuser hat's geschrieben, echt Weltklasse. Wenn ich jetzt schaue, dann kann ich mir schon Notizen fürs Schneiden machen. Effizienter, Wolf. Das ist so die Chantal. Das ist effizientes Arbeiten. Ja, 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 doch, dass sofort eine kluge Antwort kommt. Weiß ich eh nicht. Wenn sie sich denkt, aber den die zwei Trottel, die halt da, nicht? Sehr leib, nein, die macht das Weltklasse. Muss man ein bisschen Wasser einschenken, weil. Schau, Natascha Speig, na, vollkommen recht. 1278, alles in jedem Speigenschlacht, Rudolf von Habsburg. Ottokar von Böhmen begonnen. Na ja, alles hat dort nicht begonnen, sondern die Habsburger haben dort angefangen, nicht? Aber das Kaiserreich war ja schon, aber es war ja schon unter den Babenbergern. Babenbergern, ja. Aber du hast recht, natürlich, die Habsburger, also Patrick seine Freunde, der, was hab ich gesagt, der Zwoni? Der Zwoni. Der Zwoni und der Zwoni. Und was die Haberer halt, der Zwoni. Die sind in Jedenspeigen und natürlich ist ganz in dortigem Schlosse, ich mein, das war noch nicht, wie die Schlacht war, glaub ich, aber auf jeden Fall dort halt. Oder war das schon, wie die Schlacht war? Ja, das Schloss war sicher schon dort, ganz sicher. Und dort haben wir schon gespielt. Dort haben wir schon gespielt, ja. Und da spielen wir wieder, nicht direkt in Jedenspeigen, sondern in Sierndorf an der March nächstes Jahr wieder. Wobei im Schloss spielen wir vielleicht auch wieder. Spielen wir vielleicht auch wieder. Aber wissen definitiv am 24. August in Sierndorf wieder neues Festival. Neues Festival, neues Glück, jawohl. Jawohl. Ja, sagt sie nur Franzi M., jawohl, vollkommen richtig. Was schreibt er? The British Empire. Walter Heuser hab ich mal live gehört, so eine Ehre. Ja, mit Walter Heuser haben wir sogar schon gespielt. Wir haben gespielt bei seinen 80er damals sogar, gell? Oliver Grün ist da, Patrick, der Habsburger King. Oliver, mein Freund. Schau, Spaziergang Waldparty Ischl. Also, ich mein, das ist ja ohnehin, das ist ja da eine schwarz-gelbe Partie heute. Wahnsinn, hörst. Zwischen Salzburg und Bad Ischl, fahrt a liebe kleine Eisenbahn, schmaucht a bissel, raucht a bissel. Ja, da weiß ich nicht. Weiß ich, was das war. Irgendein Film wie Kaisermanöver oder irgend sowas. Ja, ja. Oder ja, also irgendein kitschiger. Ich liebe diese Heimatfilme. Hab ich früher immer viel geschaut. Eben auch die Schrammeln zum Beispiel. Zum Beispiel. Das ist aber schon, das ist ja noch im Krieg. Das ist ja jetzt auch älter, das ist ja noch älter. Ja. Aber der Soundtrack war von den Faltl-Kemmeter Schrammeln damals bereits. Richtig, richtig. Kemmeter Schrammeln. Und steht ganz groß sogar im Vorspann. Ja, ja. Musik, Faltl-Kemmeter Schrammeln. Das waren ja Größen. Die waren Das waren ja Größen. Du, was kennt ma da glei drahängen noch? Hammer noch irgend so? Hab da eine Harmonika geschenkt bekommen in Bad Ischl. Bravo-Spaziergang. Ja, das Foto hab ich schon gesehen. Eine weiße Weltmeister-Akkordeon, ja. Jetzt fahren wir auch nach Bad Ischl, vielleicht kriegen wir auch was geschenkt. Vielleicht krieg ich auch was geschenkt, erst wieder. Das letzte Mal hab ich nichts geschenkt gekriegt. Ja. Weiß nicht. Ein Motorsensen. Ein Zaunerstollen. Ein Zaunerstollen. Der verbittert hat die Zähne. Ja. Was haben wir noch? Was gibt's denn so? So, spielen wir patriotische Lieder. Ich möchte jetzt patriotische Lieder spielen. Patriotische Lieder? Ich häng an meiner Wernerstadt, das ist auch ein patriotisches Lied, ne? Kann man sagen. Ja. In Lichtental die Wäschersleut, des war a Haberschlag, so voller Schneid. Mim Silbergeld im Hosensack, des war die Tagsführt i alle Tag. Am Sonntag dann in aller Früh san s' mit dem Juckerzeigel voll heim nach Sievering außi auf en guten Wein. Ja, ja, die Zeit muss herrlich gewesen sein. Ich häng an meiner Wernerstadt, ich kann's kein Mensch net sagen, und hat man dir oft weh getan, ich hilf dir alles sehr drum. Mi bringen's aa net fort von dir, net um des ganze Gold der Welt. Der Herrgott zeigt uns schon den Weg, wo's Glück vom Himmel fallt. Ja, ich bin a echtes Wernerkind, Drahtschadel und Viereck gewichst, alles angebindt. Als Bub bin ich im Hof umgehupft und hab a dort die erschten Kreuzer geschupft. Der Werkelmann spielt auf zum Tanz, die Außernwette walzt mit Schuster Franz. Aufs Wasserbangel haben s' mich aufgestellt und ich hab dudelt dann, dass alles hat gehört. Ich häng an meiner Wernerstadt, ich kann's kein Mensch net sagen, und hat man dir oft weh getan, ich hilf dir alles sehr drum. Mi bringen's aa net fort von dir, net um des ganze Gold der Welt. Der Herrgott zeigt uns schon den Weg, wo's Glück vom Himmel fallt. Ein Hymnus quasi. Kann man sagen, aber natürlich bedenklich, bedenklich. Wozu? Naja, na, Ich häng an meiner Wernerstadt, das ist ja sehr, sehr, sehr Wien-lastig, sehr regional. Ja, da schon, schon. Eine bedenkliche Nummer. Wir haben noch einige bedenkliche Nummern, glaube ich, drauf. Das gefällt mir. Also irgendwie gefällt's, obwohl es so deppert ist. Ja. Mahlzeit, meine Lieben, nicht vergessen aufs Trinken, gell? Ja, auf das dürfen wir nicht vergessen. Markus Falk, die Achteln, jawohl. Maggie, erzähl die Geschichte. Jawohl. Maggie erzählt, das ist sehr spannend. Mit der Maggie, der Maggie hat uns auch immer sehr gut unterhalten, immer. Wenn sie in Wien war, aber auch wenn wir bei ihr weilen durften in München. Haben wir immer recht eine Hitz gehabt. Und ich möchte schon einmal festhalten, dass die Maggie, die ja eine recht eine schlanke Kleine ist, ne? Ja. Kann man so sagen. Ein zartes Mädel. Ein zartes Mädel in Wahrheit. Aber ich mein, immer wieder sind wir schwer beeindruckt von ihren wirklichen Trinkfähigkeiten. Ja. Gell? Besonders beim Tee auch. Ja, gut, beim Tee. Sie macht einen guten Tee, aber ist Engländerin, ist nicht. Von dem red ich jetzt nicht. Herst. Na ja, Mir han jetzt die Schweißperlen ausgetreten. Ja, das ist jetzt Gott sei Dank bin ich gesessen. Weil ich mein ja was anderes, wie du dir denken kannst. Weißt du nicht. So ein Bierli trinken sie auch gerne, dann Wein. Ja, Bierli, ja, Bierli. Na ja, im Prinzip, also, sie ist noch nie vor uns gegangen. Stimmt. Nach uns öfters. Ja. Gut, wir haben meistens schon ein bisschen so vorgeglüht gehabt. Ja, ja, schon, aber Maggi ist 50 Kilogramm, schaut schon. 50 Kilogramm. Ja, das ist weniger als die Hälfte von mir, ne? Schau, Monika Neumeier, ihr könnt schön singen. Das ist lieb von dir. Dankeschön. Dankeschön. Jetzt müssen wir noch gut auch noch singen können. Ein schönes Lied, sehr schönes Lied, sagt Susanne Moser. Freut mich, ja, ist eh. Na, für den Harry Nagl, der Ding, ne? Na, wie heißt der? Wer hat's geschrieben? Fritz Wölferl. Der Fritz Wölferl. Friedrich Wolfsegger. Friedrich Wolfsegger. Vulgo Fritz Wölferl. Der damalige Mann eben von, also nicht der, überhaupt, also der Mann von der Marli Nagl, der hat das für sie eigentlich geschrieben. So, schau, was haben wir da? Hans Schmölzer, servus Buben, wir sitzen grad mit der Kamera beinand. Schöne Grüße, jawohl, beste Grüße. Beste Grüße an alle. Beste Grüße an alle Kollegen, bitte. Jawohl. Sehr schön, dass ihr dabei seid. Was machen wir, Patti? Was machen wir? Was Altes? Was Altes, was Neues, ich weiß nicht. Was Altes, was Neues? Was Neues, was Altes. Schwierig. Soll ich das was Hohes? Ich glaube, ich muss meine Stimme schonen. Okay, okay, na, dann machen wir nichts Hohes. Wir machen. Nein, das war, nein, nein, es war nur mal ein Akkord. Das war nur die Grundidee. Also genau. Jawohl. Ich hab en Weingarten am Bisamberg. Ich bin dort gern, damit kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort mei heil'ge Ruh. In meinem Weingarten am Bisamberg dreht sich die Welt noch recht und net verkehrt. Man kann die Vogeln dort noch singen hören und am Himmel, da siehst die höchsten Sterne. Ob nach em Regen sich die Wolken erscht verzogen, dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl Erd, das mir alleinig gehört, dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpferl Wein. Skyline von Wien, du lebst in mir drin. Es kann kommen, wer will, dich macht keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut. Du bist mächtig und manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Ich siehz sie net. Fast das Gleiche, ne? Das muss schon richtig aussehen. Ich sitz in em Weingarten unter em Baam, weil zwischen die Rebstöck fühl ich mich daheim. Das Weinlaub besticht durch sein saftiges Grün, dazwischen schau ich auf mein herrliches Wien. Und über mir wärmt mich der Sonnenschein, darunter sitz ich und trink ein Flascherl Wein. Die Vogerl, die zwitschern so lieb durcheinander, ein Frankenvogerl kraxelt ruhig auf meiner Hand. Die Bliemerl, die drahn sich ganz sanft mit dem Wind. Ich freu mich so, als wär ich noch ein kleines Kind. So kann man auch heut noch glücklich sein. Ich freu mich und trink mein zweites Flascherl Wein. Die Vogerl, die... War die falsche Strophe. Na, wie fangt die letzte an? Fix Teufel. Ich frag die Sachen. Halt den Akkord, halt den Akkord. Vom Weindl berauscht schau ich auf zum Mond, der lächelt mich an, weil mich is er schon gewohnt. Die Grillen, die zirpen ein Liedl mir vor, beim Herrgott bedank ich mich für die Natur. So kann man auch heut noch, und mein Glasl zum Kerzenschein, und trink mein letztes Flascherl Wein. Und trink mein letztes, wirklich letztes, na, halt es auf, Flascherl Wein. Wo ist ein F? Mei alte Saft, so viel wie ich, daher die große Sympathie. Wir haben doch beide ein System, das ist vernünftig und sehr bequem. Hab ich en Rausch als wie ein Haus, nimmt's mich beim Kragen und bringt mich zu Haus. Das nächste Mal ist's wieder umgekehrt. Ich bring mei Alte heim und hau s um die Erd. Ja. Jawohl. Jawohl, net? Wollt ich noch. So schauen wir aus, net? Der kleine Textsänger ist jetzt fast nicht aufgefallen. Siehst du das nicht, weil ich ein Profi bin. Weil ich ein Profi bin. Schau, Helmut Faller haut auch die Achtel rein. Jawohl. Christian Schönecker. So, Patrick ist lustig, ich muss a Stirn auf. Der Jota ist da, Jota, grüß dich Gott. Jota ist da, servus, grüß dich. Ich muss auf. Patrick, unterhalt die Leute. Ja, die Leute unterhalten sich schon, keine Angst. Ja, und das ist, kannst du mir dazwischen einschenken auch dann gleich? Das werde ich auch tun. Ja, ja, die trinken einmal aus, einen Schluck. Mahlzeit, mein Lieber. Ja, Mahlzeit. Verzeiht mir, ich muss. Dauert's länger? Nein, ich muss die Szenerie noch kurz. Ich glaub, er ist ja das auch nicht so gewohnt, den Traubensaft, weißt? Mahlzeit. Ich hab schon geglaubt, das wird eine längere Sitzung werden, aber nachdem er gleich da ist, dann schenken wir auch noch ein bisschen was ein bei ihm. So, da lang. So. Einen Zuckerschock werden wir haben. So. Ja, heute geht der Doppler weg, glaub ich. Kann ich ja auch trinken. Was sollen wir denn als Nächstes spielen eigentlich? Hat der Patrick die Steirische? Ja, Spaziergang, leider habe ich sie heute nicht mit, weil ich bin schon länger unterwegs und habe einige andere Sachen auch transportiert im Auto heute. Die hab ich daheim lassen heute. Aber nächste Woche natürlich habe ich die Harmonika wieder da. Selbstverständlich. Was schreibt die Monika Neumeier? Moni, was schreibst du? Klingenthal an der tschechischen Grenze, ist das noch eine böhmische Zirch? Na, das ist die Frage an wen? Okay. Okay. Was ist das? Was soll ich, du meinst, ich soll die Steirische mitnehmen am ersten? Zum Stippert? Ja, dann nemm ich's mit. Nemm ich mit, mach ich, versprochen. Mach, 1.11. ist der Stippert, glaub ich, oder? Das weiß ich jetzt nicht, aber ich glaub, der 1.11. ist Stippert. Ja, nemm ich mit. Brauchst du mich wieder? Versprochen, versprochen. Brauchst du mich? Na, 1.11. ist Stippert. Das ist klar, das weiß ich. Ist schon da, ist schon da. Schau, ich hab schon eingeschenkt. Ich dank dir recht narrisch. Mahlzeit, bin schon wieder da. Entspannter natürlich, ne? Mahlzeit. Weil halt, ja, ne? Viel entspannter. Aber das stell ich mir echt zum Beispiel wirklich schwer vor, so Orchestermusiker. Was aufs Häusl musst. Ja, gehst halt. Ja, was heißt, gehst halt? Das spielen nicht nur andere mit. Naja, du kannst ja nicht, naja, Neujahrskonzert ist schlecht. Du kannst ja nicht aufstehen. Du. Ja, da passiert's auch nicht. Also. Die spielen nicht nur Neujahr, die spielen einfach im Musikverein auch so. Du kannst nicht einfach die Geigen hinlegen, so, ich komm gleich. Das passiert auch nicht während dem Auftritt. Ja, was? Wenn du aufs Häusl musst, musst du aufs Häusl. Da geht man vorher und dann spielt man. Dann geht man vorher. Das ist ja Pause dann. Das sagen sie ja schlecht, du sollst gehen alle noch aufs Klo und dann fangen wir an zum Spielen. Aber nach einer Dreiviertel, da geht ja jeder vorher mal. Nee, aber das, nach einer Dreiviertelstunde ist ja Pause, ne? Dann Dreiviertelstunde, ja, dann Pause. Nee, aber beim Wagner, was du Wagner-Oper spielst? Das spielst du ja auch nicht, da gehen sie sogar aus und ein. Na ja, aber je nachdem, wer gerade da jubiliert, nicht, sozusagen. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ich stell mir das sehr schwer vor. Ich stell mir das schwer vor. Beim Wagner, wenn da grad nicht großer Einsatz ist oder was, nicht? Da, als Schlagwerker hast du's überhaupt immer gut. Da kommst du ja überhaupt nur zu deinem Part und da gehst du wieder, nicht? Ja, das ist schon klar, aber wenn du jetzt da mittendrin, ja, aber wenn du ein Geiger bist, da stehst, da sitzt da vorn drin. Da musst du draußen, ne? Was willst du machen? Sicher schon vorgekommen. Oder der Dirigent selber. Stell dir vor, jetzt bist du der Dirigent. Ah, der hat auch Windelhosen an, sag ich dir. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Schau, Uli Slonek ist da. Uli Slonek, servus. Wieder ein bisschen spät, aber doch noch geschafft. Bravo, bravo, Uli Slonek. Das Favoriten Frauenkäferl, Spaziergang. Ja, das kennt man wirklich spielen, haben wir schon lange nicht gespielt. Großartiges Lied, Mani Nagl. Franz Brandl, ja. Danke schön. Wo bin denn ich leicht? Bin ich so weit weg? Du bist viel zu weit hinten schon, bin ich schon viel weiter gewesen. Spaziergang, jawohl, 20 Krapfen sind bestellt. Leiwand, ich. Schau, die Heti schreibt: Rotweinglas, aus irgendeinem Grund lässt mich mein Handy grad keine Icons schicken. Das ist ein Wahnsinn, die Technik. Die Technik will Würd ich da boykottieren, aber du stehst drüber. Bravo, Hetti. Jawohl. Bin ich wirklich so weit weg da? Handschuhmacher war aa leiwand. Matthias Gerold, ja. Ja, dann machen wir. Gleichgewicht wäre noch frei nach dem vielen Rum im Tee. Ludwig Sass, glaub ich, 20 Krapfen sind bestellt. Also, jetzt bin ich da. Hieronymus Bummerl, Freund und Bekannten, mein Schatz ist ein Häuselfahrer. Ja, eben genau, weil der Ackerl sagt, da muss ich das ganze halbe Orchester was aufstellen, weil ich nicht vorbeikomm. Ja, das ist. Na, jetzt reißt's mir auch noch. Aber wenn du ein bissel zusammenzwickt hättest, hättest du schon ausgehalten nach einer Viertelstunde jetzt auch noch. Das geht schon. Ja, du redst das so leicht. Und wenn du aufs Klo musst, geh fort rubi, ich muss aufs Klo. Nein, ich sag's ja erst, wenn schon nimmer mehr geht. Naja, da ist ja auch dann so, ne? Du gehst ja auch erst, wenn du sagst, das geht nicht mehr anders. Nee. Und da jagst du auf, steht's auf, ja, steht's auf. Macht einen Platz. Ja? Franz M., 2.11. ist Daschler. Haben gestern die ziemlich letzten Plätze bekommen. Bravo, Franz M. 1.11. Stippert. Ja. Schottenfeld. Gesundheit, danke schön, Spaziergang. So, das heißt, was machen wir jetzt? Favoriten Frauenkäferl? Favoriten Frauenkäferl machen wir. Fangen wir an, ne? Fangen wir an, dann schauen wir, was passiert. Was war noch jetzt da? Das Häuselfahrer war noch, was ich noch gewusst hab. Ja, du hast da viel mehr gewusst. Reicht ja eh eins, nicht? Ja, was heißt reicht eh eins? Wir kommen am 1.11. nach Ottakring mit 21 Männern und Frauen. Bravo Natascha Sperk, bravo Roland. Bin nur gespannt, wo er die untergebracht hat noch. Na ja, weiß ich nicht. Ich fürchte schon, ich fürchte schon, nein, das ist noch nicht so lange her, dass der Roland bestellt hat. Ja. Ich ahne Schlimmes. Ja. Nein, passt schon. Wird schon hinhauen. Spielst draußen, ja, gell? Genau. Raffi Graseltanz, Gleichgewicht. Handschuhmacher. Handschuhmacher, ja. Na, was? Na, das war's dann eh. Na gut, also, gut. Na gut. Fangen wir mit dem Frauenkäferl an. Das Favoritener Frauenkäferl. Was ist da? In F, oder? In F, wieder? Oder? In Dur ist so, in Dur haben wir dann auf F unter, weil das so tief ist, wenn wir's zu zweit singen. In Dur haben wir's früher gespielt, ja, ich weiß schon. Als kleines Bibel hat mir gesagt mei Mutter, man soll em Frauenkäferl ja nix tun. Ein Frauenkäferl muss man ehren und schätzen, dann is für die Menschen net das Glück verloren. Ein Frauenkäferl muss man ehren und schätzen, dann is für die Menschen net das Glück verloren. Hat einer geheirat, lebt im größten Wohlstand. Er hat sein Weib in Überfluss segiert. Sie war gezwungen, sich von ihm zu trennen. Das aber hat den Krösus nicht geniert. Sie war gezwungen, sich von ihm zu trennen. Das aber hat den Krösus nicht geniert. Kaum war sie weg, war auch das Glück entschwunden. Verlassen hat er Haus und Hof. Jetzt ist er 70 Jahr nur in Versuchung, weil ihn auf der Welt der Hunger quält. Jetzt ist er 70 Jahr nur in Versuchung, weil ihn auf der Welt der Hunger quält. Da fallt ihm ein die Lehr von seiner Mutter. Man soll em Frauenkäferl ja nix tun. Ein Frauenkäferl muss man ehren und schätzen, dann is für die Menschen net das Glück verloren. Ein Frauenkäferl muss man ehren und schätzen, dann is für die Menschen net das Glück verloren. Passt. Was heißt das? War net zu tief, war net zu tief, definitiv. Ja, wenn wir's zu zweit, zweistimmig singen wollen, war's besser, wenn's ein bissel höher war. Na, ich weiß nicht, ich bin schon recht hoch. Also ich muss mich nicht gewöhnen. Willst du mich gewöhnen? Als kleines Bibel Probieren wir's. hat mir gesagt meine Mutter, Jingle, jingle. Käfer muss man hören. Ja, klar, was das war für mich einfacher. Für ihn ist es leiwand. Dieser Grummler da. Mi muss mit der Rebprofi mit dem Köhler. Ja, na, hau di du driwwer, hau di du driwwer, mir is recht, mir is das wurscht. Erst die singt dort und dort falsch, das is mir gleich. Schau, der Josef Tadler, unser aller Pepe ist dabei. Aber von wo? Ja, von wo? Das ist wieder gleich. Von wo? Von wo? Ja, pass auf. Weißt du, was wir schon lange gespielt haben? Na, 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 wie heißt's denn? In Lausbau haben wir gespielt? Nein, nein, den falschen Fuffzger. Ja, gute Idee. Ist auch eine Idee, oder? Oder auch keine gute Idee. Ja. Na gut, geht schon. Schau mal. Badewanne! Der Pepe aus der Badewanne! Josef. Das wird auch noch ein Lied einmal, ja? Der Pepe aus der Badewann, wann er da net auße kann, hat er viel zu viel Schnaps und Bier, drum bleibt er in der Badewanne hier. Nein, das ist ausbaufähig, aber es wird noch. Ausbaufähig, ja. Wird noch, wird noch. Ein Pepe in der Badewann. Wird ein Hit. Du bist halt mit einem Tango fast draußen. Ja. Warte mal, wie? Ja, genau, ja, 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 genau. Also, heutzutage in Badewannen-Tango oder in der Josef Tadl Badewanne. Der Pepe in der Badewann. Ich weiß nicht, ja. Ich weiß nicht. Ist ausbaufähig, ist ausbaufähig. Ausbaufähig, ausbaufähig. Natürlich so Putain, Putain oder ein Doppler, jawohl. Putain! Das ist gestohlen, das kenn ich. Das haben wir schon gespielt vor 50 Jahren. Das ist, was das? Und von wo ist gestohlen? Hä? Von wo ist gestohlen? Hä? Haben wir schon gespielt vor 50 Jahren. Ja, aber nicht gestohlen. Ja, weil ich seit 50 Jahren spiele. Also 50 nicht, aber. Alt. Gut, aber ich mein, das ist halt auch, das ist jetzt auch noch nicht wirklich jetzt eine Komposition per se, ne? Das war so, wenn du einen Schlagzeuger sagst. Das ist keine Komposition. Ja, das ist keine Komposition. Bitte, das ist eine, ja, was denn? Eine großartige Komposition. Das ist aber recht. Jetzt, was du sagst, her ist auch. Hast du schon einmal darüber nachgedacht? Nein, hab ich nicht. Aber mein Lieber. Ja, da geht was weiter, gell? Geh mal in dich. Ja. Ja. Aber das war so, wie wenn du einen Schlagzeuger hast, du, tscha, tscha, ha! Das ist gestohlen! Gestohlen. Das nie, nur ein Lied, das nie fertig wird. Ja, stimmt eh, ich weiß eh. Das macht aber, es gehört aber dazu in einem Komponistenleben. Find ich auch. Aber ich mein, Badewann, der Pepe in der Badewann. Ne? So, ich muss einmal zwischen, bevor wir das nächste Lied spielen, in falschen Fuffzger, hau ich mal einen kleinen dezenten Hinweis auf. Ist mein Bildschirm dreckig? Der ist dreckig, der Bildschirm. Das ist durch die feuchte Aussprache wahrscheinlich. Nein, das ist, glaub ich, weil ich ihn nie putzt hab. Der gehört einmal gereinigt einmal. Ja. Auf jeden Fall möchte ich euch darauf hinweisen, auf den virtuellen Hut, der natürlich auch weiterhin existiert und quasi durchgeht durch die Runde. Haut was rein, seid so gut. Kleine Beträge, große Beträge, alles ist herzlich willkommen. Sehr schön. Schmeißt was rein, also als kleine Wertschätzung für die Musik. Entweder ans Online-Banking-mäßig oder über PayPal oder über einen Superchat, das geht da auch, da über YouTube. Und das wird uns freuen, wenn ihr was reinhaut. Wir bleiben natürlich weiterhin im kostenlos erhältlichen Content-Angebot. Natürlich. Hab ich das schön gesagt? Schön gesagt. Kostenlos erhältliches Content-Angebot. Sehr schön. Psst, Wahnsinn eigentlich, gell? Sehr schön. Ja, weil es bleibt natürlich weiterhin kostenlos, gratis, es gibt keine, wie heißt es da so, Exklusiv-Content. Exklusiv-Content, nein, gibt's für besonders großartig Zahlende oder sonst was, nein. Wir spielen Wiener Lieder, wir machen das mit Leib und Seele, mit Freude und wir spielen das auch jeden Montag und freuen uns für euren Obolus oder über euren Obolus, muss man echt sagen. Genau, so ist es. Und wie der umkommt, ist ja wurscht. Und wie viel es ist, ist auch wurscht. Ganz wurscht. Also, natürlich freuen wir uns über große Beträge, das wäre ja Blödsinn, wenn nicht, ne? Aber wir freuen uns auch über die Wertschätzung durch kleine Beträge. Genau so ist es. Und wenn's ein Kaffee ist. Ne? Sozusagen, also, lieber wenn man Gspritzter, aber es ist preislich ungefähr gleich. Doppelmagnum war mir noch lieber, aber. Nein, ich bin schon wieder maßlos. Absolut, also wie gesagt, ich danke euch jetzt schon mal. Und jetzt mal, was haben wir da noch? Was haben wir da noch? Ich schreibe ein Hit, die ganze Nation kennt ihn schon. Das ist alles nur geklaut. Ach so, ja, genau. Genau, alles nur geklaut. Sexbomb. Ja, mal Sexbomb. Mege Bemperten, was los ist? Was spielt sich bei, was spielt sich bei dir an? Jesus Maria. Klaus, verstehe gut, wenn ich en Tank ausleihen müsst, dann müsst ich, der Raffi versteht leider nicht, aber ja, auf jeden Fall ist es sicherlich, da ist der Kiezenweih, was? Ach so, der Schmattes, ja, ja, wenn was abfällt, genau, ja. Man könnte auch sagen Obolus. Obolus könnte man ja auch sagen. Ja, man kann sagen, nur a Geld, nur a Geld ist das Schönste auf der Welt. Aber so ist es ja nicht. Das kennt und hört man, dass ihr Wiener Lieder super schön singt. Danke vielmals, Susanne Moser. Das ist lieb von dir. Danke dir, Susanne. Danke, danke. Und jetzt probieren wir's. Bringst du schon zusammen in frischen 50er? Ja, freilich. Das heißt, das haben wir drin. Ja, ja. Schon lange nicht gespielt. Lang nicht gespielt. Ob ich noch zusammenbringe, ist die Frage. Dora? Dora? Dora. Dora. Karl Odener. Mei Freund und ich, mir waren a saubers Gspann. Mir haben im Park einmal einen alten Mann sei Bärsel heimlich aus der Taschen gezogen, sind gerannt und haben uns voller Lachen gebogen. Da war ein ganzer neuer 50er drin, vor Freud bin ich gleich zu meinem Vater hin. Hab ihm en gezeigt und gleich a Ohrfeig gekriegt, die hat bei mir so richtig gewirkt. Drauf sagt er: Blöder Bub, hör gut dem Vater zu. A falscher 50er ist kein Gefängnis wert, es hat schon mancher um sei Freiheit gerät. Drum nimm's Papierl ja schnell in die Hand, zerknitter's fest und nachher hau's an die Wand. Dann dreh dich um und geh in die Welt hinaus. Wer trifft, den geh ab und zu ans Elternhaus. Und wenn's das Schicksal einmal schlecht mit dir, komm zurück zur Mutter und zu mir. Nach Jahren, da schrieb ich einen Brief nach Haus. Liebs Mutterl, ich weiß nimmer ein und aus. Ich hab a wunderschönes Madel gehabt, da hat a anderer sie mir weggeschnappt. Ach, Mutter, du, ich bring des Luder um und geb ihr mei ganze Freiheit drum. Da kommt im letzten Augenblick ein Brief, der mich noch zur Besinnung rief. Und drin steht: Mein lieber Bub, hör deiner Mutter zu. A falscher 50er ist kein Gefängnis wert, es hat schon mancher um sei Freiheit gerät. Drum nimm's Papierl ja schnell in die Hand, zerknitter's fest und nachher hau's an die Wand. Wegen so einem Madel ist das Leben nicht aus. Wer trifft, den geh ab und zu ans Elternhaus. Und meint's das Schicksal einmal schlecht mit dir, komm zurück zum Vater und zu mir. Karl Rubener. Wunderbare Nummer. Wunderbare Nummer. Jetzt kann ich's wieder. Relativ unbekannt, ja. Jetzt können wir's wieder. Hätten wir's wieder drinnen. Ja. Schau, Christoph Acker geht schlafen, für die, oder zumindest verabschiedet er sich. Was er macht, wissen wir nicht. Danke schön fürs Dabeisein. Und mittlerweile. Ich gesagt, ja, der Schuh ist einmal Scheidel. Das war schon eine schöne Aussage. Na, beim Schmidhansl wurde ja oft so gesprochen, nicht? Zu später Stunde. Von mir nicht, von mir nicht. Ja, nicht, aber von allen anderen. Furchtbar, furchtbar. Aber ich wollt noch sagen, apropos Ackerl, apropos Ackerl, jetzt ja auch hochgeladen, auch, also das geht ja schon im November rein, also ja. Den Auftritt, das Konzert, das in drei Teile hat er das unterteilt, in der Strandbar Hermann. Strandbar Hermann, ja. Ja. Also, Fritzl, Dein erstes Wienerlied-Konzert zu diesem Zeitpunkt, rund um deinen 60er, als du in Wien warst, gibt's bereits online, noch nicht öffentlich. Wie gesagt, das ist dann, kommt jeden Freitag. Jeden Freitag, jetzt einmal jeden Freitag, solange es halt Material gibt. Ich hoffe ja stark, dass unser Ackerl weiterhin uns besucht und weiterhin aufnimmt. Ich bitte darum. Es wird auf jeden Fall, das kann ich schon sagen, weil zum Beispiel Lendner, das war eigentlich recht erfolgreich, haben viel geschaut, wir haben ein großes, leiwandes Feedback zurückbekommen. Das sind ja, Lendner waren ja auch zwei Teile oder drei Teile, glaube ich sogar, oder? Zwei Teile waren's. Waren zwei Teile? Lendner waren zwei Teile. Ja, Lendner waren zwei Teile. Genau, und das war das erste Mal. Das war das erste Mal, die ersten Probeaufnahmen waren das eigentlich. Und da ist der Ton noch nicht so ganz perfekt. Dings, ja, aber der Rest ist das. Aber Begeisterung. Und dann war das die Landpartie. Landpartie war am Kellerberg, auch schon, das ist schon veröffentlicht auch. Das ist, der Taschler ist auch schon veröffentlicht. Auch schon. Ein Teil zumindest, ja. Auf jeden Fall da beim Taschler ist dann schon das erste Mal schon das neue Mikrofon. Also da wird's dann schon, es wird immer besser. Und der Ackerl wirklich, wo er kniet sich da rein, dass er sich da wirklich steigert, was uns wahnsinnig taugt. Und das sind natürlich alles Materialien, die dann der Chantal zukommen, das da runterladen muss, 43 Stunden lang. Meine Massenmails muss ich sich runterladen, also müssen nicht, aber tut's halt nicht. Und dann schauen wir mal, was rauskommt. Dann schauen wir, was rauskommt, ja. Genau. Und ja, wollte ich noch was dazu sagen? Nein, das war's. Also deswegen danke, Ackerl. Schlaf gut, fühl dich gut, was auch immer du tust. 84 Zuschauer und nur 27 Daumen. Was, wir haben 84 Zuschauer? Nein. Es wurde schon korrigiert, sehe ich grad. 45 Zuschauer sind's. Ja, eben, denke ich mir. Ja, ja. Da denke ich mir, was wollen die alle? Wurde schon korrigiert. Ja. Susanne Moser, das Kellergast-Video war sehr schön, habe ich mir schon angesehen. Susanne, das freut mich sehr. Ja. Das ist, na, wirklich leiwand und entwickelt sich da wirklich weiter. Ich meine, er hat von Haus aus schon viel Fähigkeiten da diesbezüglich, aber er tigert sich da wirklich rein, weil es ja nicht leicht ist. Grad beim Taschler, da mitten unter die Leut und so. Wenig Platz, eng. Ja. Ja. Aber hat mir sehr gut gefallen, auch bei der Landpartie am Kellerberg in Sierndorf, wie auf einmal das Große ausgefallen hat. In langen 3 Meter, glaube ich, nicht? Von der, 3 Meter, glaub ich, oder mehr, 3,5 oder was war das? Von der 360-Grad-Kamera auf einmal. Denk mir, na, was macht der? Was schwingt da über mir? Geht er Fliegenfischen oder was macht er jetzt denn, ne? Großartig. Taschler 1 gibt's schon, sagt der Georg Scheurer. Ja, ja, genau. Also es kommt, solange wir eben Material haben, wenn sich das so weit kommt, jeden Freitag auf YouTube online ein Teil von einem Konzert von uns. Einfach ein Mitschnitt. Also keine großartigen Bearbeitungen, also mitsamt etwaigen Fehlern oder sonst was. Ein Mitschnitt, den mir der Ackerl hat, macht und wir stellen's einfach auf. Einfach so, dann kann man dabei sein, mehr oder weniger, kann das nachschauen und ja, na, schadet nicht. Na, sagen wir's auch so. Sagen wir's auch so und allein deswegen freuen wir uns, wenn auch weiterhin unser Kanal abonniert wird. Prost, Mahlzeit. Mahlzeit. Jesus, die haben da schon gesagt, mit der linken Hand muss man, gell? Stimmt das? Wirklich wahr? Stuhen muss man mit der linken Hand? Das ist eigentlich wurscht, nicht? Aber vielleicht auch. Aber stimmt das wirklich? Gibt's das? Ich trink gar nicht mehr. Ja, dann schenk mir eine. Ja, genau, der Raffi, ne? Wenn man aufs Klo muss, muss man aufs Klo. Das ist ja so. Dankeschön. Du, apropos aufs Klo gehen. Morgen muss ich zum Tausender-Service mit meiner Monkey. Aufs Klo gehen. Gut, ja. Okay. Naja, das ist ja quasi auch sowas, nicht? Wird ja auch Ölwechsel gemacht. Ich glaub, du bist bei der Darmspiegelung oder so. Nein, nein, aber das hätte jetzt passt. Ja, aber das ist ja auch sowas, nicht? Das ist ja auch quasi, wird auch geleert, nicht? Und dann, na egal. Morgen muss ich, also hoffentlich ist es trocken und muss mich warm anziehen. Warm anziehen, ja, das. Weil ich fahre natürlich nach Derniitz, Neunkirchen-Derniitz, zur Motothek mit meinem Scheißerl mit Walzen. Uah, not now. Was ist jetzt da? Warte mal, nein, nein, nein. Der falsch gedrückt. Nein, nein. Falsch gedrückt hab ich nicht, aber so. Nein, findest nicht, was hat er denn? Er hat da irgendwo, er hat Probleme. Nein, nein, nein. Was ist da jetzt? Er findet die Files nicht. Was ist los? Irgendwas ist da. Das heißt, was? Das heißt, mein Ding auch nicht. Unser aller, wirklich wahr, unser aller Harry Schneider-Fonte wird aa net gefunden. Wieso findt er das File net? Is ja wurscht. Hast du ein Update gemacht vorhin vielleicht noch? Ja, ja, natürlich. Oh, oh je, oh je, ne, das ist großer Fehler, großer Fehler. Kann ich jetzt net beim Anki vorspielen. Macht aber aa nix, is net so wichtig. Ich wollt's nur gesagt haben. Weil das is morgen. Dann am Mittwoch spielen wir privat. Am Mittwoch spielen wir privat. Am Donnerstag spielen wir aa privat. Privat, ja. Das war's dann für die Woche. Das war's für die Woche. Freitag, Samstag, Sonntag is nix. Theoretisch. Praktisch sehr wohl. In Wieselburg die Hausbaumess. Viel Spaß. Ja, weiß nicht. Vielleicht fahr ich hin, ne? Ja, vielleicht mein Bruder auch. Ja, eben. Vielleicht fahr ich hin. Dann Montag Babblatschen. Dienstag Lendnerkordl. Dienstag Lendnerkordl. Und dann is a Ruhe bis zum Taschler. Bis zum Taschler, ja. Ja. Na, bis zum Stippert am 1. Oder 1. November, Stippert. Noch falscherer bis zur Babblatschen. Gut, die Babblatschen is klar, jeden Montag. Aber die wird ja dann sein, wahrscheinlich aus der Klause, aus der Klause sein, ja. Weil nach dem Lendner schmeiß ich mich, also am nächsten Tag, in meine Klause, gibt viel zu tun noch. Winter is coming. Ein bissel Holz schneiden wieder noch müssen. Ja, Holz, ne, mein Terrassendach muss ich noch bauen, ne, das wird eh schon eng werden jetzt, aber na ja, das Fundament steht schon. Fundament, ja. Fundament ist das Wichtigste. Viel Arbeit jetzt da. Das andere mach ich jetzt im Vorbeigehen. Diese ganzen Maße alle passen von dem. Das ist ja meine größte Sorge. Das ist die einzige Sorge, die man hat bei so fertig. Das ist die größte. Fertig zugeschnittene Sachen und gebohrten schon. Das ist, ich hoff dass das ja alles passt. Aber wir werden das wissen, wahrscheinlich bei der übernächsten Babblatschen. Werden wir zumindest schon wissen, ob entweder er strahlt oder er sitzt ganz gramgebeugt. Schwerst erschüttert, ja, bereits den zweiten Schnaps trinkend. Ja, das kann passieren. Nein, wird nicht sein. Ja, es kann, ein Schnaps kann so oder so passieren. Das mach ich von dem nicht abhängig. So, was sagt die Natascha? Linke Hand sagt, das Brauchtum, Regelwerk im Weinviertel. Aha, aber warum? Das ist aber nicht überall im Weinviertel so. Ja nicht zusammenstoßen und Prost sagen. Schau, Franz Brandwein. Aber erstaunlich, wie gut Salami, Käse, gemischter Satz zusammenpassen. Ja, das ist, bin ich auch immer wieder gerührt. Susanne Moser in der Nähe von Wieselburg daheim, jawohl. Ja. Also der macht überhaupt zu, der Fuchs, ne? Schau da was an. Na, die machen komplett, die hören mit dem Wein auch auf, hab ich schon gehört. Ja, ja. Schade, ja. Ja. Ja, der Kurier, ja, schreibt auch, man trinkt, aber was das ist immer die, laut Brauch. Ich bin ja Volkskundler, mich interessiert's ja, warum. Das muss ja einen Hintergrund haben, nicht? Einfach nur ein Brauchtum, sowas, da muss es immer, das ist, die Frage ist, woher kommt das? Weil das ist dann das Spannende und dann das Interessante, nicht? Weil das Zusammenstoßen, das Mahlzeit, das ist auch interessant. Weiß ich auch nicht genau, woher, gibt's auch so viele Theorien, nicht? Aber Mahlzeit kann man sagen, weil ja eigentlich wirklich, es ist eine Mahlzeit. Es ist ja kein Getränk, es ist eigentlich, vom Gehalt her ist es eine Mahlzeit. Das kann man schon so. Warum man nicht zusammenstößt, weiß ich nicht. Da gibt's halt, weil das Zusammenstoßen ja in vielen, vielen Regionen unterschiedliche Gründe hat auch, ne? Das Anstoßen. Aber ich weiß nicht, aber das war interessant, warum mit der linken Hand. Jedenfalls, liebe Natascha, lieber Roland, bitte um Nachsicht, ich trinke jetzt deswegen auch mit der rechten Hand, weil mit der linken halte ich immer die Gitarre. Also ich bitte um eine Ausnahmeregelung für Musiker, Musikanten. Was sagt der Christian Schönecker? Bin wirklich weit weg von euch. Herrlich, mit euch die Babblatschen zu erleben. Bin beruflich in Berlin. Komm aus Niederbayern. Toll, was ihr macht. Na, Wahnsinn. Ein Niederbayer, ein Niederbayer im hohen Norden. Im hohen Norden, Berlin ist ein hoher Norden. Berlin ist hoher Norden. Hamburg ist hoher Norden. Das ist weiter links, Berlin ist halt rechts. Auf der Landkarte gesehen, aber auch im hohen Norden. Geht schon wieder an, geht schon wieder an. Ist im hohen Norden. Berlin ist auf einer Linie mit Hamburg, oder was? Nein, das nicht, aber im hohen Norden schon Berlin auch. Sagen wir, es ist nördlich. So, aber für dich die nächste geografische Aufgabe, weil der Munro ist da. Jawohl, Munro ist dabei. Servus. Thailand. Nur aus dem Bauch raus. Thailand. Von Wien aus gesehen. Ist auf der anderen Seite. Na gut. Stimmt. Linke Hand ist nur Weidmannsheil oder Prostreiter. Sagt der Georg. Naja, da gibt, wie gesagt, da. Die Jager immer mit links, gell? Jager immer mit links. Also ich hab die Jager immer saufen gesehen, mit links, mit alle Händ. Mit links. Ja, wann der Jager? Sonst zahlst du a Runde. Ja, was, nur Jager unter sich. Jager unter sich. Ja, wenn du als Nicht-Jager mit der linken, is wurscht. Net, aber Jager unter sich. Müssen aber. Aber wenn andere Gäste dabei sind, auch. Sobald zwei Jager beieinander sind, gilt Jagdkommando, da is links. Na, da hätt ich aber schon viel Runden zahlen müssen von einigen. Der Sturm ist doch kein Grellhendl. Bravo, Michi Lunger, ist auch gut. Das ist gut, ja. Die Jäger trinken auch links bei der Jagd, ja. Ja, bei der Jagd. Oder halt immer, ne? Das weiß man nie. A linke Partie, genau. Na, ich tät immer so sagen, ich trink halt mit der Hand, die grad frei ist, ne? Das ja, sehr pragmatisch, aber vollkommen. Ja, es hat schon einen Hintergrund auch. Hat schon einen Hintergrund auch. So, was machen wir jetzt noch? Die Handschuh machen wir auch noch? Handschuh machen wir auch noch. Und dann kommen wir schon langsam. Da werden wir schon langsam zum Schluss hinarbeiten, ja. Weit gheert vor der Urlaub. Weltklasse. Krieg ich mit. Schönen Urlaub. Weit gheert Urlaub, jawohl. Die Weit gheert, ist die da? Hab ich die begrüßt überhaupt? Weit gheert, hab ich die begrüßt? Hab ich die überhaupt begrüßt? Weit gheert? Ich glaub net. Ich weiß jetzt gar net. Ich glaub net. Jesus, na. Jesus, na, Weit gheert. Das Skyfall hab ich begrüßt gehabt, glaub ich. Skyfall, ja, ja. Ich glaub, Weit gheert hab ich nicht begrüßt. Ja, ich genier mich in Grund und Boden. Jesus Maria, Herr. Ich genier mich in Grund und Boden und sag ich der lieben Weit gheert Mahlzeit. Mahlzeit. Mit der linken Hand, mit der linken Hand. Mahlzeit, Weit gheert. Schön, dass du dabei bist und einen schönen Urlaub. So schaut's aus. Der Onkel Klaus wird sich gleich anschütten. Du gehst die Gitarre füttern. Darf mer's mit der rechten Hand wenigstens anstellen? Ja, Wahnsinn, was ist da? Das Video ist auch super, Alexander Hauser, ja. Ist leiwand worden. Auch tontechnisch nämlich wirklich leiwand. Ja. Wir können euch alle Glückwünsche mit Video senden. Bravo, Raffi. Na, irgendwas, ja, siehst du, aber irgendwas werden wir uns eh noch einfallen lassen für die 200. Sendung. Bin Linkshänder, also trink ich mit der Linken. Ja, aber ich mein, Michael Unger, das ist, ich denk mir halt, aber jetzt zum Beispiel, wenn ich jetzt Linkshänder war, tät ich auch mit der Rechten trinken, weil ich sitz ja so und die Rechte ist näher zum Glas. Ja. Warum soll ich da um, mit der Rechten um? Ja, aber es gibt diese. Schau, die Susanne Faber hat gestern Geburtstag gehabt. Bravo, Susanne! Bravo. Alles Gute zum Geburtstag. Ich tät sagen, wir fangen an jetzt da mit dem Handschuhmacher. Ja. Und, oh, schau. Sanni und Mutzi haben bis Sonntag freie Bude. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Ich dank dir schön. Danke. 5 Euro Schmates, dank dir herzlichst. Und das, obwohl ich schändlich auf dich vergessen hab, oder dich übersehen hab. Vergessen. Oder hast du da so reingeschwindelt jetzt erst? Nee, reingeschwindelt. Vielleicht ist vorher noch gar nichts geschrieben worden. Das kann möglich. Na gut, ja, wenn du nichts geschrieben hast, dann wissen wir's ja nicht. Dann kann man's nicht wissen, aber trotzdem, na, na, trotzdem, dank dir schön, geht auf dich, Mahlzeit. Wieder mit der rechten Hand jetzt da, fix steif. Und ja, und während wir jetzt spielen, in die, was spielen wir? Handschuhmacher. Handschuhmacher. Zum 10. Mal. Ja. Währenddessen haut die Pawlatschinger bitte eine für die Susanne Faber, die gestern Geburtstag gehabt hat, eine orgelrote Achteln. Alles Gute zum Geburtstag. Dort runterm Ulrichsbergerl in einem kleinen Haus, da war vor vielen Jahren ein Handschuhmacher zu Haus. Sein blondgelocktes Bieberl, dem bringt, weil es so bitt, in Gottes Namen der Vater Kindergeigen mit. Da hat er gefragt: „Was willst denn werden? Geh, sag mir's du, mein Kleiner.“ Drauf hat er gelacht und Augen haben glanzt: „Na, ein Musikant allein, ja.“ Sing durch die Wiener Luft, Walzer wie Blumenduft, schöner als Rosmarin blühen Melodien. wie ein Stück vom Glück Lännermusik. Geht's, oder? Mit der Stimme. Jetzt ja. Wenn man doch. Schlot ins Herz hinein, huscheln dort warm sich ein, bist wie ein Stück vom Glück Lännermusik. Jawohl. Einmalig. Ich wollte dich ein bisschen unterstützen, hab ich mir gedacht, nicht? Machen wir noch eine Strophe. Ja, ja. Ja, ja, nein, wunderbar, wunderbar gemacht. Schau, Ferdinand Schärdinger. Schönen Abend, die Herren, schön, dass ihr vom Dornröschenkeller gut nach Hause gekommen seid. Spitzen-Primetime und sehr authentisch, bis auf den Sturm. Schaut noch sehr süß aus, ja. Ferdinand, der Sturm ist wirklich, das ist noch mehr Saft, ja. Das ist ja Saft, ja. Das ist heute, ja, man kann nicht einmal sagen eine Niederlage, weil es trotzdem sehr gut, aber es ist alkoholisch gesehen, sagen wir mal, sind wir wahrscheinlich nüchterner als vorher. Das kann schon sein. Fast, ja. Nicht, weil die Restfettmilch ist verschwunden. Die ist jetzt weg, ja. Und nachgekommen ist nichts. Man kann's so sagen. Welche Restfetten heißt? Ja, aus den 90er Jahren, die. Die halt da. Ist jetzt so. Schau, Trainer Druckerl, Christian Schönecker. Bin ganz selig, sagt die Megi. Die Achtel von eine. Ulrichsbergerl, jawohl. Weltklasse. Für die Susanne jetzt natürlich noch ein Fiaker. Das ist einmal ganz klar. Das ist einmal ganz klar. Bravo, Susanne. Ja, ich fihr zwa halbe Roppen, mei Zeigel steht am Grund. Ach so wie die zwa Troppen wern's net bald gsehn hon. A Peitschen, na, des gibt's net. O Jesus, nur net schlagen. Des Heechste war a Schnäuzer, sunscht reißen se mer den Wagen. Vom Land zum Lusthaus fahren se 12 Roppen hin. Do springt mer ganz im Galopp. Do geht's nur halbe dropp, dropp, dropp. Wann's nochher so recht schießen, dann spür ich's in mir drin, dass ich die rechte Brotz noch hab, dass ich a Fiaker bin. A Kutsche kann a jeder wern, aber fahren, des kennen's nur in Wien. Mei Stolz is, ich bin halt a Nichtswerner Kind. A Fiaker, wie mer net alle Tag findt. Mei Blut is so liftig, so leicht wie der Wind. Ja, ich bin halt, pfiff, a Nichtswerner Kind. Ich bin bald 60 Johr alt, 40 Johr steh ich am Stand. Der Kutscher und sei Zeigel waren alle fescht beinand. Und kummt's einmal zum Anfahren und wer ich dann begraben, ja, dann spannt's mer meine Roppen ein und führt's mich übern Graben. Dann lasst's es laufen, führt's mich im Trab hinaus. Ich bild mer's aus, nur net im Schritt. Nehmt's mir net a wenig a Kreuz unner mit. Des is a Muss, des Umziehen ins allerletzte Haus. Und Leit, die sollen's nur merken, an Fiaker führen's hinaus. Und auf mein Grabstaa, do soll ich stehn, damit's die Leit aa deitlich sehn. Sei stolz, er war halt a Nichtswerner Kind. A Fiaker, wie mer net alle Tag findt. Sei Blut war so liftig, so leicht wie der Wind. Ja, er war halt ein echtes Wernerkind. Jawohl. Fiakerlied. Schön. Speziell zum Geburtstag natürlich von unserer Susanne Fabrer. Jawohl. So, was haben wir jetzt da? Für dich jederzeit wieder von der Serafina Heim. Beste Grüße und urleiwand euer Hofkonzert, weiter so, es lebe das Wienerlied. Ich danke dir schön, Ferdinand. Erstens dafür und zweitens natürlich für die Heimfahrt. Das war nicht Weltklasse, weil, ach so, weiß ich nicht. Das weiß ich ja gar nicht. Ja, aber wir haben eine elitäre Heimbringung haben wir gehabt, elitäre Heimbringung. Und Weltklasse. Danke schön und schön, dass da dabei, und hoffentlich schaut's wieder zu. Hoffentlich seid's wieder dabei. Wie gesagt, jeden Montag die Bawwelatschn. Jawohl. Ja. Und natürlich, jetzt wissen wir's ja nicht, also, wenn's da seid, weiß ich, ich komm gut heim. Weltklasse, ne? Das ist absolut leiwand. 60 Leidl, so war's auch noch 30. Da schau her. Ja. Machen wir das nächste Mal, ha? Ja, warte mal, ich hab fünf Blade gschroppen. Ich hab fünf Blade gschroppen. Mei Alte geht am Strich. Trag zwei Augenkloppen, damit ich's nimmer siech. Das kann nur Franz Brandl. Franz Brandl, natürlich. Der hat sofort erkannt, was? Natürlich, Franz Brandl. Natürlich. Das habt ihr jetzt für mich auch gesungen, Susanne Moser, bravo. Na, unbedingt. Unbedingt. Schau, die Achtel von 9. Ja, oder, na, weißt, ich hätt gern, ja, ich hätt mir gedacht, als Abschlussnummer die Teetanz. Können wir auch machen. Können wir machen. Ja, können wir auch machen. Gerne, das passt ja. Als Teetanz. Aber ich stimm, da stimm ich die Gitarre. Sicherheitshalber noch. Sicherheitshalber, für die letzte Nummer die Gitarre stimmen, das, mein Lieber, hab ich noch nie gemacht. Ja, sie stimmt eh, aber es ist doch, ja, weißt du, ich will kein Risiko eingehen. Das passt eh, passt eh. Ja. Ja. Grad das D, grad das D bei die Teetanz. Nein, nein, muss schon stimmen, die muss schon stimmen. Ein bissl zu hoch ist nämlich geworden. Ein bissl zu hoch ist geworden. Die Madame. Ja, die passt nicht, die passt nicht. Wenn's wahr ist. Wenn's wahr ist. Wir werden's gleich hören. Unten hat's noch nicht. Na gut, dann tät ich sagen, wir verabschieden uns herzlichst. Ja, danke euch. Mit großer Freude. Danke für euer Zuschauen, dabei sein. Wie gesagt, nächste Woche wieder. Dann sicher nicht mit Sturm. Dann sicher nicht mehr mit Sturm. Dann ist, glaub ich, aus die Sturmzeit. Dann haben wir's hinter uns gebracht. Ich glaub, es war eh staubigen nächste Woche. Ja. Ich hab noch so viel guten Wein von unseren Babalatschis, die ich noch zur Verfügung gestellt bekommen hab. Haufenweise Weine. Und die wollen wir natürlich, ja, gell, der Franz M. sagt, wow, so viel Aufwand, Gitarre stimmen. Ja, das hast du auch noch nie erlebt, gell? Seit er uns kennt, hat er noch nie gesagt, das letzte Lied eine Gitarre stimmen, aber was ist jetzt los, nicht? Ja. Und ja, wir sehen uns, hören uns. Ich danke euch vielmals. Vielleicht nochmal ganz kurzen Hinweis, wenn sich jemand denkt, das war leiwand, die zwei gehören unterstützt, da gehört ein bissl Schmattes reingehauen, ein Obolus für die Musik, dass sie sich da hersetzen und das machen. Ich mein, denen müssen wir ja nicht unbedingt sagen, dass das uns einen Spaß macht, dass man, aber, weißt, oh ja, weißt, oh na ja, ja, nein, da manche sollen sich denken, na, da, den Aufwand, den die haben, das gehört schon belohnt. Das stimmt, das stimmt auch. Das stimmt, das stimmt auch. Das eine schließt das andere nicht aus. Das eine schließt das andere nicht aus. Dass wir den Aufwand gern betreiben, das müssen wir halt ein bissl zurückhalten, nicht? Das weißt du eh, nicht? Das muss man. Und ja, ich tät sagen, und alle Wünsche, Monika Neumeier zum Beispiel dann, das nennt man Kundenbindung. Müsst zum nächsten Mal dazuschauen. Müsst zum nächsten Mal wieder dabei sein und dann ansagen euren Wunsch. Und dann werden wir's auch machen, wenn wir's können. Das ist mal ganz klar. Ja. Jawohl, auch Natascha, Roland. Natascha, alles Gute für dich, gell? Und für den Roland natürlich mit dem Carello. Das wird natürlich. Yes. Wir werden einen Club aufmachen. Wir werden einen Club aufmachen. Das kaufe ich mir dann auch. Der Elektrolasten-Dreirad-Rocker-Club. Ich weiß nicht, was ich damit mache, aber. Aber wobei, wahrscheinlich hat der Roland einen Grünen gekauft. Nicht wahrscheinlich, zu 1000 Prozent hat er einen Grünen gekauft. Hat er sicher in Grün gekauft, als Rapidler. Ich hab meinen in Blau und jetzt weiß ich warum. Weil er genau zu meiner Scheppach Wippsäge passt. Jawohl, jawohl. Na gut, also jetzt aus. Meine Herrschaften, auf Wiederschauen. Danke euch vielmals, bis zum nächsten Mal. Und wir verabschieden uns wiederum mit Johann Schrammel, mit einem absolut nicht bedenklichen Lied, weil heißt einfach nur Teetanz. Pfiat eich gut. Pfiat eich. Der Nachhall. Danke euch vielmals. Alles Liebe, bis zum nächsten Mal. Baba.